Ja, herzlich willkommen zum 4. Heavy Mental. Mental? Ich habe meinen zweitältesten Sohn gesagt, du Papa, was mit eurem Stream stimmt einfach etwas nicht. Ihr habt gar keine Mäntel bei eurem Stream. Das Problem, das lösen wir jetzt heute Abend. Ich habe einen Mantel mitgebracht. Spaß beiseite. Ich freue mich mit euch zusammen heute Abend über Leben, über Mental, über Glauben nachzudenken. Wir machen das gemeinsam. Heute mit einem alten Freund von mir. Wir haben zusammen sogar eine Band gehabt, Heavenly Soldiers hat sie geheißen. Dort hat alles angefangen mit dem Mental für mich, ganz so richtig. Wir beide haben geträumt von der grossen Bühne. Ich als Gitarrist, der weit ist, die Träume in Erfüllung gegangen. Und ich habe gemerkt, dass ich eine andere Rolle habe. Und das ist gut so. Aber über die Aufmerksamkeit von den Medien, von der Öffentlichkeit muss ich mir tatsächlich auch nicht beklagen. Wir werden zusammen gemeinsam denken, über das Leben und den Glauben. Und darum ist es wichtig, dass ihr heute Abend auch wieder Fragen an den Gast hineingeben. Per WhatsApp auf der Nummer 079 739 0959 freue ich mich, wenn ihr Fragen hineingebt, und würde sie im zweiten Teil im Gespräch, wenn das Gespräch einbringen. Ja, dann starten wir. Silas, Sine, schön, dass ihr da. Ja, merci seid ihr da, schön seid ihr da und vor allem merci bist du da. Und freue mich auch. Wie gesagt, alle kennen ihn, nur ich habe keine Ahnung. Also nicht keine Ahnung, aber ein bisschen weniger Ahnung. Wer bist du? Ja, Sime. Ja, aus dem schönen Töstal. Und ja, bei mir hat das früh angefangen. Ich habe den Semi von der jüngsten Zeiten her noch kennengelernt. Das ist lang her und irgendwie hat sich das dann einmal ergeben, dass man auf Musik gekommen ist und dann eben das mal gestartet haben. Aber ich komme aus einer Familie, aus einer grösseren Familie. Ich habe noch 3 Geschwister, ich bin im Töstal hinten aufgewachsen und ja, bin wieder im Töstal. Und von dort hinten bis auf Bühnen rund um die Welt? Ja, das stimmt, ja. Das ist richtig, ja. Wir haben hier ein paar CDs von wie spricht man es aus? Ja, das sagt jeder anders. Helveti. Helveti. Also das U und das V ist quasi... Ja, ist silent. Ja, okay. Genau, dort bist du Gitarrist gewesen. Genau. Für wie lange? 2004 bis 2012, also um die 8 Jahre rum, ja. So plus minus. Ja. Genau. Und eigentlich fast von Anfang an, nicht ganz von Anfang an. Sie haben 3 Konzerte sind noch gewesen, bevor ich dabei war. Eins davon am EOR. Dort bin ich nämlich noch vorne dran gestanden, das ist noch coole Musik. Zuerst Zuschauer und er. Genau, und dann über spezielle Begegnungen dann irgendwie einfach reingestürchelt, irgendwie mal vorspielen und dann... Aber du hast nicht irgendwie als kleines Kind schon gesagt, mal Gitarre und Rock und Bühne und... Nein, eigentlich nicht. Nein, ich habe eigentlich angefangen mit, ja, wie jeder Schweizer, mit Blockflöten. Blockflöten, genau, ja. Ja, aber das ist ja bei LU auch nicht verkehrt. Ja, aber jetzt haben sie natürlich da die Speuzknebel, die wir da hatten, das kannst du nicht mit der Nein, das ist klar, ja. Aber schon nicht die Komplexität von einer Illen, aber... Nein. Und dann habe ich Klavier gespielt, das habe ich eigentlich überhaupt nicht gerne gehabt. Und das ist dann so die Zeit gekommen, eigentlich war sie die Jüngste, da hat es einen Jungsleiter gehabt. Der hat immer so cool Gitarre gespielt. Mein Vater hat auch Gitarre gespielt, aber er hat halt so ein bisschen Altherren-Gitarre gespielt. Oder? Ja, genau. Jeder Christ ein Gitarrist. Genau. Nein, er kann schon gut, er kann sehr gut so Gitarre spielen. Ja. Aber es hat einen anderen Leiter gehabt, der war ein bisschen jünger und der hat auch Akustikgitarre gespielt, aber es hat halt einfach ein bisschen cooler tönt irgendwie so. Und das hat mir extrem gefallen. Und irgendwie hat er mir dann in einem Jungschi-Lager mal Bloodgood gezeigt.
gesagt, das könnte dir doch noch gefallen. Und dort hat es mir den Ärmel reingezogen, in die härtere Musik eher. Yes. Vorher ist, glaube so Petra, das hat man einfach gekannt und so, aber das war eine völlig neue Welt für mich dann. Und dann mit Blattgut habe ich dann auch daheim mal den Wunsch geäußert, ich will E-Gitarre spielen. Das hat sich dann relativ schnell ergeben. Und hatte dann auch einen super Lehrer gehabt, ja, lang, den habe ich glaube etwa 8 Jahre lang gehabt. Und mich da zuerst mal zurückgeholt hat auf den Boden und gesagt hat, du kannst nicht mit irgendwie Malmsteen anfangen, sollst zuerst... Du bist gekommen mit Liedwünschen, ich möchte gerne das spielen. Genau, ja. Nice. Jetzt fängst du mal zuerst mit dem Blues-Schema an. und das, dort hat es mir dann, im Gegensatz zum Klavier, bin ich dort richtig hängen geblieben. Du hast verstanden, warum das Genau. sich lohnt. So. Und dann sind damals eben in der Jungskilage habe ich dann auch irgendwann mal so eine Gitarre dabei gehabt. Und ich weiss nicht, ist das ein Kaku oder irgendetwas so von der Jungski aus, wo ich dann mit dem Sammy mal dann irgendwann gefunden habe, hey, da könnte man doch etwas machen. Und ich habe 2 jüngere Brüder, den Tobias, der Schlagzeug gespielt hat, und Nathanael, der den Bass gespielt hat. Und dann hat sich das ergeben, plus dann noch insgesamt sind es noch die Schwester natürlich vom Sammy, Tabea hat noch mitgespielt dann. Und also gesungen und auch mal noch Gitarre gespielt, wie ich vorher gesehen habe. Das habe ich nicht mehr genau. Also, wir haben ein uraltes Fotoalbum gefunden. Wir gehen vielleicht später noch ein bisschen darauf ein. Genau. Auf die gemeinsame Geschichte mit dem Sam. Genau. Und so hat das angefangen. Wir haben dann eine Band gemacht, eben die Heavenly Soldiers, und haben unsere paar Auftritte gehabt. Und mir hat es natürlich voll den Ärmel gezogen. Ich habe mich immer sehr wohl gefühlt im Spielen. Ich habe das extrem genossen auch. Und dann hat sich die wirklich irgendwo, eigentlich fast beiläufig, hat sich die Möglichkeit ergeben, über ein Konzert von einer Nebenband von Helveti, von Brana Keterna, die geheißen. Die haben im Nachbardorf in Wien ein Konzert gegeben. Und ich bin dort eigentlich aus Neugier irgendwie gestürzt und bin dann ins Gespräch gekommen mit dem Kriegel. Und weil ich gehört habe, dass sie einen Gitarrist suchen, und der gefunden, komm vorspielen. Und ab dann bin ich eigentlich dann gerade dabei gewesen. Sie sind quasi wie zu dir hergekommen? Nein, das ist eine spezielle Geschichte, weil eigentlich über meinen jüngsten Bruder, meinte ich, der hat einen kennt, der bei dieser Brana Keterna Band mitgespielt hat. Und der war aber nicht bei Elu. Und der ist zu mir gekommen und hat gesagt, hey, dein Bruder hat gesagt, du spielst Gitarre. So lustig. An der Bar. Wir sind an der Bar gestanden, oder? Ja. Und dann hat er gesagt, der Kriegel da, der ist ja von Elu, der hat die neue Band da, das war ganz neu. Die haben eine Demo draus und die suchen unbedingt einen Gitarrist. Geh doch mal mit ihm reden. Und dann ist der irgendwie auch noch an den Tisch angekommen, respektive an die Bar. Und hat gefunden, was, du spielst Gitarre, komm vorspielen. Und dann die CD habe ich glaube am EOR gekauft, die Demo. Oder also du hast sie vorher nicht gekannt, weil sie ja... Also schon? Mal, ich habe sie eben schon gehabt. Nein, das ist... Ja, ich habe sie schon gehabt. Nein, ich habe sie schon gehabt. Ich habe die CD schon gehabt, weil ich habe gesagt, da müssen wir nichts schicken. Ich habe dann das rausgelassen. Ja. Die waren ja nur 6 Lieder drauf. Ich habe das mal rausgelassen und dann ziemlich schnell gemerkt, das sind aber tiefe Gitarren. Das ist, und wir müssen neue Seiten kaufen, um das einstellen. Und dann bin ich vorspielen auf Kloten im Proberaum. Das war der erste Proberaum. Und dann nachher haben sie gefunden, ja, bleib doch gerade. Nice. Dann bin ich 8 Jahre lang da gewesen, bis ich dann gefunden habe. Also, jetzt, wenn man den Namen hört, denke ich, auch Leute, die es ist nicht Metal hören, haben diesen Namen sicher auch schon gehört, auch in der Schweiz. Ja. Ist so ein bisschen die Frage, wie war denn die Band damals gewesen? Weil sie sind ja nicht da oben gestartet, sondern wie kann man sich das vorstellen? Was hat man da für Konzerte gespielt? Wie war das so gewesen? Mein erstes Konzert mit Elu, das ist das 4. insgesamt in der Geschichte von Elu gewesen. Ja. Das war in Ostermundigen, in so einem Keller unten. Und der Tontechniker und Lichttechniker in einer Person ist dann aus wie sagt man dem, aus bestimmten Gründen ausgefallen. Respektive nicht ganz fähig gewesen, um das zu machen. Und meine Brüder haben dann noch Technik übernommen dort. Und das ist irgendwie in einer Bar, in einer Kellerbar irgendwo in Ostermundigen. Ich weiss nicht, wie die geheißen hat. Und das war aber winzig klein gewesen. Und es war auch ein Saulärm dort unten. Und dann haben wir das Räbeln lassen.
Und dort haben wir ja noch uns Dreck ins Gesicht geschmiert. Einfach für Show. Ja. Und dann ist das... sehr gleich mal haben wir dann mit 4 Dark so Minitouren gemacht. Ja. Das ist das ein Label aus Holland, ja. genau. Wie seid ihr zu denen gekommen? Weißt du das noch? Da gibt es irgendeine eine Geschichte, aber die weiss ich ehrlich gesagt nicht mehr so genau. Ich weiss nicht mehr, welches Label zuerst war. Ich glaube 4 Dark. Und nachher irgendein anderes Label hat es mir Knatsch gegeben und irgendwann ist der Nuclear Blast gekommen. Aber das ist erst mit Slania, nach der CD. Ja. Also mit aber Slania, wo du hast gestartet, ist es sehr lang gegangen, bis das so ein bisschen Nein, ist? überhaupt nicht. Ja. Nein, überhaupt nicht. Es ist auch noch eine lustige Story. Ich habe eigentlich, das ist 2004, habe ich eigentlich das alles ein bisschen gleichzeitig gehabt, innerhalb von wenigen Wochen. Also ich meinte, es wäre etwa 2 oder 3 Wochen innerhalb, habe ich erstens einen neuen Job gehabt in St. Gallen mit einer GU als Hochbauzeichner. Und bin in die Band hineingekommen und habe meine Frau kennengelernt. Also es ist eigentlich alles miteinander. So, Schicksal. Ja, es ist alles aufs Mal irgendwie so. Ja. Und ich weiss noch, als ich mich vorstellen bei der Firma, bei dem GU in St. Gallen, hat er mich gefragt nach meinen Hobbys und ich habe gesagt, ich mache gerne Musik. Und ich sage jetzt in eine neue Band hineingekommen, macht so harter Sound irgendwie so, da ist er nicht gross drauf eingegangen. Dann hat er gefunden, ja, wie viele Konzerte haben wir denn so im Jahr? Da hat gesagt, ja, vielleicht 3 oder so. Ja. Ich fand, ja, darf dann schon mehr sein? Und ich habe gesagt, ja, es dürfte schon mehr sein, oder? Aber, und ich weiss noch, gerade im 2005, also irgendwo, dann ist dann die erste Tour gekommen. Also ich kann sehr gleich, es war Ende 2004, September, ich weiß nicht mehr genau. Habe ich nachher zu ihm sagen, du musst auf Tour. Das ist noch blöd. Und wir haben einzelne Konzerte haben wir gehabt, aber in der Schweiz haben wir eigentlich wenig Konzerte gehabt. Wir sind sehr schnell eher im Deutschen gewesen. Und dann mit 4 Dark haben wir Holland und Deutschland. Jetzt ist ja Belgien auch noch dabei gewesen, meinte ich auch noch, ja. Und da weiss ich, das Lichtfalk war dort mal dabei gewesen, der Trottnar war dabei gewesen. Royal Language, was noch lustig ist, so mit gewissen Leuten von dieser Band bin ich bis heute noch sehr im Kontakt. Nie vergessen. Genau. Das sind so Minitouren gewesen, 3 Konzerte nacheinander. Also so ein verlängertes Wochenende eigentlich. Das ist amigs noch gegangen. Dann ist aber gleich mal die erste Tour gekommen. Die ist 2 Wochen gegangen. Die war mit Odrörier. Das ist so eine was heißt denn, Pagan Metal Band aus Deutschland, aus dem Thüringischen. Und das ist dann so die erste Erlebnis mit einem Tourbus. Ja. Ein riesen Chaos. Und ja, mal viele Länder nacheinander. Also es ist schon eher, was ist das? Deutschland, Schweiz, Belgien, Österreich, Holland und ja, ich meinte, das ist es etwa so gewesen, einfach so. Aber das ist so das erste Mal wirklich mit einem Tourbus in der Weltgeschichte oder in Europa mal ein bisschen rumfräsen. Und der Chef hat das nicht gut gefunden, dass jedes Jahr plötzlich einen Monat fällst oder so? Ja, was es dann nachher gehäuft hat, habe ich einfach unbezahlt genommen. Ja. Und er hat mich aber immer, lustigerweise hat er mich immer unterstützt in dem Sinne. Er hat sogar dann später für Slania hat er uns auch mal noch ausgeholfen, dass wir das auch stemmen können, weil wir hier noch keine Plattenfirma hatten, sondern wir haben eigentlich das Album aufgenommen und dann zu Nuclear Blast mit dem Album. Und Sie haben es dann unter Vertrag genommen? Genau, richtig, ja. Und also vom Geschäftlichen her, also ich habe eigentlich immer gearbeitet. Ich habe eigentlich in meiner ganzen Bandzeit immer gearbeitet. Ja. Weil, ja, das ist halt nicht Schlager, wo man pro Wochenende weiss ich wie viel kann aber holen. Also die anderen von der Band auch? Haben die auch einen Job gehabt, oder? Die einen haben Jöppli gehabt, aber eigentlich ja, mehr also Nebenjöppli oder ja, ich weiss ehrlich gesagt nicht genau oder nicht mehr genau, wer was wirklich so genau gemacht hat. Aber seid ihr dann irgendwann auf ein Level gekommen, wo man könnte sagen, mal eigentlich... Ja, was heisst das, oder? Ich meine, ich wollte halt immer einfach eine anständige Wohnung haben, ein Auto haben und in die Ferien mal gehen. Und dann wird es halt schon schwierig, oder? Und also meine Frau war noch in der Ausbildung. Und
ja, dann ist es, also für mich ist es eigentlich immer klar gewesen, solange nicht ein Grundeinkommen hast, das wirklich langt, muss ich halt einfach noch arbeiten werden. Da hat es skurrile Sachen gegeben, wie dass ich mal ein Projekt gemacht habe während der Tour in Amerika. Oh Gott. Da hast du einfach den Laptop dabei gehabt und gearbeitet, oder wie? Ja, geschafft. Also probiert zu Ja, arbeiten. natürlich viel geskypt, oder, mit dem Chef. Und der hat das extrem lustig gefunden, im Gegensatz zu mir. Denn mir ist während dem Fahren vom Bus hundeelend geworden, wenn ich am Kompi gehockt bin. Oh Gott. Und im Hintergrund hast du natürlich gehört rumholen und er hat das extrem lustig gefunden und ich eigentlich überhaupt nicht, weil ich mich weder konzentrieren konnte, ist mir irgendwie wohl gewesen, weil es mir einfach schlecht geworden ist. Oh nein. Und ja, wir haben noch Jahre über das gelacht nachher im Geschäft auch durch. Das ist dann in einem anderen Geschäft gewesen. Dort habe ich eigentlich immer die Unterstützung gehabt, beruflich auch, also dass ich einfach das so entweder vorgeschafft habe, vieles mit halt Überzeit. Und dann halt der Rest unbezahlt. Also dass es ich braucht, halt die Touren auch machen konnte. Es braucht also wirklich eben Flexibilität als Musiker, wo man sich vielleicht auch gar nicht so bewusst ist. Wenn man so von aussen einfach Musik hört, dann denkt man, ja, die machen einfach Musik. Ja, aber das, wo die ganze soll ich sagen, Lebenseinstellung hinten dran, muss schon flexibel sein, dass das funktioniert, oder? Ja, ziemlich, ja. Das ist auf jeden Fall so, ja. Weil, und du musst auch einen flexiblen Chef haben, wenn du schaffst. Ja, das ist das andere, gell? Weil lustigerweise hat das eigentlich nie ein Problem gegeben. Wegen dem haben wir eigentlich nie Lampen gehabt. Im Gegenteil, eigentlich ist es... sie haben das eigentlich noch recht cool gefunden, dass ich das mache. Dass du mal weg bist. Ja, vielleicht ist das. Dass mal kannst auf die andere Welt skypen und schauen, wie die Angestellten probiert zu arbeiten. Es hat mal lustige Zwischenfälle gegeben, wenn sie mir am Morgen um 7 Uhr angeskypt haben oder irgendwie so angerufen mit Zeitverschiebung und so, oder? Ja, oh ja, meistens schon. Oder sie am Morgen ins Büro kommen und ihnen nicht geschnallt haben, dass ich irgendwie wahrscheinlich erst gerade ins Bett bin. Und ja. Also, wir haben ja auch Musik heute dabei, die du hast mitgenommen hast. Und du hast verschiedene Stücke mitgenommen, die dir irgendwie wichtig waren. Hast du etwas, das du wählen von denen? Oder gehen wir einfach so ein bisschen der Reihe nach? Wir können auch die Reihe, die du aufgeschrieben hast. Also gut, dann fangen wir an mit Devin Townsend. Wer ist das? Wie ist das? Devin Townsend ist ganz ein Verrückter. Das ist, ja, vom Stil her es ist schwierig zum definieren. Es hat ein bisschen Death Metal Anleihen drin, aber es ist recht progressiv, es ist recht chaotisch. Das Lied Hear Me ist jetzt nicht so chaotisch. Er hat sogar einen recht hymnischen Refrain, was sonst nicht immer so der Fall ist, aber mit einem interessanten Background-Sänger, mit dem Sänger von Nickelback. Ah, wirklich? Okay, als Background-Sänger. Wie geht das? Keine Ahnung. Ich kenne ihn persönlich nicht. Wie bist du auf die Band gekommen? Ich weiß es nicht mehr. Spannend. Ich habe das ein paar Mal gelesen und irgendwann, wo das neue Album rausgekommen ist, hat es mich in den Ärmel reingezogen und ich finde es ziemlich cool. Also. Es ist halt recht chaotisch, aber irgendwie... Devin Townsend mit Hear Me. Ja. Ja, genau. Chaotisch. Was für eine Art von Musik hast du mit Elo-Alben gemacht? Also wie, für die es jetzt nicht kennen, wie würdest du es beschreiben? Ich finde es relativ einfach zu beschreiben. Es ist eigentlich so ein bisschen Melodic Death Metal mit Irish Folk gemischt und bretonisch vor allem. Also ich finde, es hat sehr viel bretonische Einflüsse aus der bretonischen Volksmusik, aus der alten. Ja, also es ist das war von Anfang an so gewesen, ja. Oder hat sich das? Ja. Das ist eigentlich so auch gedacht gewesen, dass das so wird. Eigentlich ist es ein Studioprojekt gewesen vom Kriegl Glanzmann und er hat dann die Vision, die er hatte, die Idee, die eigentlich noch niemand gemacht hat vorher, die hat er dann mit Studiomusikern verwirklicht und das ist auch sehr gut angekommen. Wie es immer so ein bisschen mit Schweizer Bands halt. Das ist eben die Demo, das ist quasi die Demo, die du dann auch gehört genau, hast. Genau, das ist «Wenn» hat die Demo geheißen. Dort bin ich noch nicht dabei gewesen. Ja. Wir haben sie dann später nochmal neu aufgenommen. Mit angepassten Texten dann, weil
da ist zum Teil Übersetzungsfehler drin. Also, ja, Forschung ist, wir haben immer mit der Forschung, also vor allem der Kriegel hat viel mit der Forschung zusammengearbeitet. Was historische... Genau, ja. weil die Sprache, das Gallische, das keltische Gallische, das ist eine tote Sprache, ausgestorben. Die gibt es seit 1000 Jahren nicht mehr. Genau. Nee, oder? Die gibt es nicht mehr. Oder? Und das ist rekonstruiert durch Archäologen und Professoren von vor allem, der heisst David Stifter, glaube ich, vom Keltologie-Seminar irgendwie. Ich weiß nicht mehr, welcher von Wien war, ich weiß es nicht mehr genau. Und wir haben, respektive vor allem eben der Kriegel, hat mit denen zusammengearbeitet und hat durch das auch immer, ist immer auf dem Laufenden gewesen, was, genau. Und dann hat es sich dann auch ergeben, dass dann in gewissen Liedern der Text geändert hat, weil es eigentlich inkorrekt war von der Schrift und der Aussprache, also Aussprache. Ja. Und zum Beispiel beim Verito, wo auf Wien drauf ist, dort hat der Text, den wir neu aufgenommen haben, hat dann doch deutliche Änderungen drin gehabt, wo man auch hört, dass es nicht gleich ist. Und das ist einfach, weil die Forschung ist eins weiter gewesen. Das ist noch lustig. Aber was ist denn, also du sagst eben die Grundidee, die er hatte und die er eben umgesetzt hat mit Studiomusiker. Was war denn die Grundidee gewesen? Der Klang oder auch der Inhalt? Wie ist das? Ja, also die Grundidee ist natürlich eben die harte Musik mit der traditionellen Musik aus Irland und aus der Bretagne. Und es hat sicher auch noch andere Einflüsse gehabt, das wüsste jetzt der Kriegel sicher besser. Genau. Das zu vermischen und textlich sind es vor allem Geschichten gewesen. Also Geschichten erzählen, jetzt zum Beispiel das Album Helvetios. Das ist eigentlich ein Konzeptalbum, das ist eine Geschichte, wo quasi erzählt wird durch einen alten Mann am Anfang und am Schluss, wo eigentlich, ja, das ist eigentlich praktisch die Geschichte von einem helvetischen Stamm, von dort mal in der Schweiz, wo dann auf Frankreich wollten ziehen, um am Cäsar ausweichen. Genau. Ja, das ist ja, das ist dann das Genf und nachher natürlich, was ist noch? Wie hat das überhaupt geheißen? Das habe ich am früher besser gewusst. Stand sicher drauf. Alesia ist dann der Untergang. Da bin ich mal gewesen. Da heisst das riesen Fort. Die Polizei hat nicht Freude gehabt, dass wir sie hergeklettert. Aber ja. Genau, das ist eigentlich die Geschichte mit dem Untergang. Also Untergang, ja. Also der Vercingetorix steht doch dort irgendwo auf dem Hager. Genau. Ja. Du hast schon kurz erwähnt, von wegen Dreck ins Gesicht schmieren auf der Bühne. Ja, woher das genau kam, ist, weiß ich im Fall nicht mehr. Aber das finde ich schon spannend, weil bei diesem ganzen keltischen Zeug ist ja sehr viel so Bilder im Kopf, die Leute haben, wie man sich das vorstellt mit diesen Druiden und so weiter und so fort. Und eben historisch hat man wenig, oder? Wie ist das mit... Also, ich meine, ihr seid eine Band, ihr seid wie ein Aushängeschild auch für so gewisse... Ja, für den Stil sowieso, ja. Das ist und wie war das für dich? Hat dich das gekümmert oder hast du gefunden, ja nein, das ist jetzt einfach so ein bisschen Flavor, so ein bisschen Deko, oder? Ich bin halt sehr geschichtlich orientiert. Also ich finde Geschichte etwas extrem Spannendes. Und das war auch ein bisschen Mitgrund, warum mich das überhaupt interessiert hat. Mich hat jetzt weniger das Mythologische, was auch vorkommt, zum Beispiel auf dem Akustikalbum. Ich weiß gar nicht, ist das auch da? Welches? Das da? Ist das Lugus oder was ist das? Nein, das ist wie heisst das? Ja, damit, genau. Ah, du meinst, wer vorne drauf ist? Ja. Genau, ja. Mit dem Geweih, genau. Da hat es mehr Mythologisches drin, was die dort mal was die geglaubt haben, was die dort mal verehrt haben. Das hat mich eigentlich nicht interessiert. Und ich bin nicht so ein Fan jetzt davon, von Seppen. Es gehört zu der Geschichte dazu und der ganz geschichtliche Aspekt, den finde ich sehr spannend. Auch die Entwicklung nachher mit den Kelten, dann auch über Irland und mit den Mönchen und so. Aber die ganze Mythologie selber ist ja dann auch sehr viel interpretiert. Aber das ist das, was ich... Das ganze Interpretierte, das hat mir nichts gesagt. So. Aber es gehört halt ein Stück weit dazu. Aber das hat mir jetzt persönlich nichts gesagt. Mich hat das Geschichtliche interessiert und aus diesem Grund ist eigentlich für mich auch das Album Helvetios ist auch das, was mir nicht nur musikalisch, sondern auch inhaltlich am meisten gefallen hat und zugesagt hat, weil es hat sehr schöne, sehr traurige Geschichten drin. Zum Beispiel das Lied «Home» ist ein sehr trauriges Lied. Mit der Heimat verlassen, also quasi
muss so ein nomadisches Leben aufnehmen, um zu den Santonen, also Frankreich, an die Küsten auswandern. Oder natürlich Alesia, wo das besiegte Volk und ich finde es ein sehr schönes Album, also auch vor allem inhaltlich, weil es wirklich eine Geschichte ist, von vorne bis hinten. Aber historisch sehr, sehr genau, sehr intensiv und das ist das, was mir eigentlich am besten gefallen hat. Aber jetzt mit der Mythologie selber. Und das stellt sich natürlich schon auch die Frage, wenn man das eben erzählt, eben so der Hintergrund mit Jungski und die erste Band Heavenly Soldiers, oder? Und dann spielst du auf einem Album, wo irgend so eine mythologische Figur mit einem Hirschgeweih drauf ist und irgendwelche Leute, die eben so ein neupaganes Weltbild zusammenbasteln, für die hast du dann wie eine Rolle, eine Funktion. Also, gibt es da auch irgendwie Situationen, wo Leute dann plötzlich gemerkt haben, Moment, der ist ja gläubig, der ist Christ, das passt irgendwie gar nicht? Oder wie hast du das erlebt? Also, das war mehr vor allem mit anderen Bands oder so, dass es Leute gab, die das nicht so haben können nachvollziehen, wieso ich Christ bin. Aber ich meine, das müssen sie selber entscheiden, oder, was sie davon halten wollen, wie sie durchgehen. Für mich war das klar gewesen. Aber wegen dem habe ich sie ja gleich gerne gehabt. Und das hat sich auch Freundschaften ergeben aus dem heraus, wo die einen noch heben, die anderen mittlerweile, durch dass ich nicht mehr dabei bin, natürlich ausgeliehen sind oder verlaufen. Ja. Aber das ist etwa die mal zum Thema gekommen. Aber ich meine, wegen dem, speuzt, also hat man nie mein Gesicht gespeuzt oder so. Und ich habe auch nie über mein Gesicht gespeuzt. Für mich ist schon, das mit dem mythologischen Inhalt zum Teil, vieles eben jetzt mit der Figur vorne drauf, das hat durchaus mal Diskussionen gegeben, zwischen mir und dem Kriegel auch so. Aber ich meine, wir haben uns ja eigentlich immer sehr gerne gehabt und das ist natürlich auch das Verständnis von beiden Seiten herum gewesen. Und wie gesagt, für mich ist es, ich habe es halt grundsätzlich, auch wenn du über alle Alben anschaust, habe ich es halt wirklich mehr als Geschichten erzählen angeschaut. Und ich meine, auch die Mythologie, ich meine, das ist natürlich vorchristlich, oder? Ich meine, wir haben ja gar noch nichts anderes gekannt. Du kannst es ja nicht einfach abschwätzen, oder? Weil das ist real gewesen für die dort, die haben so gelebt, oder? Und wie gesagt, ich bin nicht so ein hasserfüllter Mensch. Wenn die eine Musik manchmal nachtönt. Genau. Nein, finde ich zwar nicht. Das finde ich noch spannend eben am Metal, die Gegensätzlichkeit. Oder? Die Musik, die eigentlich sehr aggressiv und auch abweisend überkommen kann, aber die Leute in der Szene, wo ich sehr oft genau das Gegenteil empfinde. Also sehr herzlich willkommen, ja, keine Ahnung, wer du bist, aber du gehörst ab sofort offiziell dazu. Das ist noch spannend. So. Ja, vielleicht kommt das natürlich auch ein bisschen vom Ursprung her. Es sind natürlich viele Randgruppen, die das gemacht haben, oder? Und ich meine, ich bin ja da eigentlich auch, also in der Schule, wenn ich harte Musik gehört habe, das haben natürlich die meisten nicht wirklich verstanden, wie los ist das so ein Krach und so, oder? Ich bin jetzt zwar nicht wirklich eine Randperson gewesen, aber es hat natürlich in der Szene viel und das ist natürlich wie ein Halt auch, wo sich gegenseitig, und ich finde, die Musik kann ja schon aggressiv tönen, aber vielfach sind die Inhalte nicht besonders aggressiv, also sich so ein Grindcore oder so, kann es nochmal anders tun, aber grundsätzlich ist das ja nicht so, sondern sehr viel hat es auch etwas Tiefgründiges drin. Es hat viel, natürlich, es hat viel Wut drin und über Ablehnung und was weiß ich, oder? Aber ich finde Musik finde ich überhaupt nicht, also die harte Musik finde ich überhaupt nicht irgendwie als aggressiv, außer eben, es gibt gewisse Death Metal Bands, die natürlich schon textlich dann Mord und Totschlag verherrlichen oder eben nicht. Oder auch andere Bands, die ein bisschen eher in dieser Stilrichtung hinein waren, wo dann halt so die Heldengeschichten und über grosse, siegreiche Schlachten, und das meiste ist eine ziemliche
Geschichtsklitterung, sehr verzerrte Wahrnehmung. Man probiert wahrscheinlich etwas drauf zu projizieren. Genau, ja. Und man fühlt sich natürlich daheim in so etwas, wenn man kann sagen, hey, unsere Vorfahren, die Schlacht und das und das. Genau, ja. Und das ist für mich jetzt nicht so wichtig. Ja. Ich bin ja nicht dabei gewesen. Also. Genau. Was hat für dich in dieser Situation, du bist rund um die Welt unterwegs, irgendwie, du hast Konzerte, du bist auf Bühnen. Was hat für dich der Glaube oder Gott für eine Rolle in dem Innen gespielt? Wie hast du das mitnehmen oder wie hast du das erlebt? Also für mich grundsätzlich, ich muss sagen, es ist zum Teil ist es auch eine Zeit gewesen, wo ich zwischendurch nicht so eine Nähe hatte mit Gott. Das muss ich auch so sagen, dass wieso wäre es nicht so ehrlich. Es ist nicht so, ich war nie weg gewesen, aber es ist wie so, ich habe das halt auch wirklich sehr genossen, unterwegs zu sein, so, und du blendest halt sehr viel aus dann, oder? Also du vergisst sehr viele Sachen, die man eigentlich heute und früher auch wichtiger sind. Ja. Also du suchst eigentlich die Ruhe so nicht mehr wirklich, also dort, weil es ist auch schwieriger, weil es läuft konstant irgendetwas, oder? Und aber für mich ist es gleich wichtig, dass mir das nicht verschwindet. Und ich hatte viele Diskussionen, wirklich super gute Gespräche. Das muss man auch sagen, in der Metal-Szene, also in der säkulären Metal-Szene. Die Leute sind extrem, wie sagt man dem, sie können gut zuhören. Sie sind auch interessiert daran. Viele haben natürlich extrem viele Vorurteile natürlich. Und ich finde, das ist auch legitim. Ich meine, die kommen häufig auch aus Orten raus, wo sie sehr schlechte Erfahrungen gemacht haben, und dann ist es auch eine Art Rebellion, oder? Und da hatte ich nächtelange Gespräche gehabt, gute Gespräche, und meistens sind es auch einige Gespräche, die mich dann wieder wie auf die Schiene zurückgezogen haben, quasi wieder, hey, wenn du schon... Und du selber wieder bewusst bist, wenn du schon so mit ihm redest, solltest du dich vielleicht wieder mehr damit beschäftigen. Also, ja, wirklich so in diesem Stil, oder? Und gleichzeitig ist es für mich, der Glaube unterwegs ist für mich auch ein bisschen wie sagt man dem, ein moralischer Rahmen, sagen wir es so. Also so im Sinne von Sex, Drugs und Rock'n'Roll ist irgendwie, und jetzt musst du für dich herausfinden... Ja, ein moralischer Rahmen, oder? Also, ich meine, ich habe meine Frau gleichzeitig kennengelernt, und die hat sehr viel Vertrauen müssen haben in mich, weil du bist konstant unterwegs, und das ist kein Märchen mit Sex, Drugs und Rock'n'Roll. Nein, das ist wirklich kein Märchen. Also, vor allem, ich glaube jetzt nicht, dass du wahnsinnig berühmt musst sein dafür, dass das einfach zelebriert wird, auch unterwegs. Und das ist für mich eigentlich, das ist für mich der Glaube eigentlich am wichtigsten gewesen, weil das ist eigentlich die Bremse gewesen, die mich immer rechtzeitig eigentlich wieder Stopp gedrückt hat und gesagt, hey, nein. Und das ist nicht immer einfach gewesen, das kann ich so sagen. Aber das ist wahrscheinlich das, was ich am meisten stolz bin drauf, dass ich dort nie so ein Zeichen gemacht habe. Und das andere sind Drogen. Ja. Weil das ist eben, ich meine, ich finde jetzt wenn du jetzt mal irgendwie mitkiffst oder so, das finde ich jetzt noch nicht so schlimm, wobei ich kein Fan bin von Gras oder so, aber das ist jetzt, ich finde, das ist viel weniger gefährlich als natürlich das weiße Pulver, oder? Und das weiße Pulver, das kommt sehr schnell. Also das habe ich sehr früh dann gesehen, und das ist auch sehr viel also vor allem auch mit anderen Bands, aber es ist wirklich das, also ich meine, das mit den Drogen, das ist natürlich, das hast du viel gesehen. Hast du auch Festivals, oder? Also wie erklärst du das? Also was ist so eine Huhn- und Ei-Frage, finde ich. So ein bisschen, dann kommt die Verantwortung und der Stress und der Druck und Leisten und präsent sein und irgendwie Drogen als Flucht, oder? Oder gehören Drogen einfach dazu? Oder was hast du das Gefühl? Ich glaube nicht unbedingt. Ich glaube nicht, dass es also jetzt im Tourleben. Ich weiss nicht, ich habe Drogen. Ja. Aber du hast beobachtet, darum eben so. Ja, was hast du das Gefühl? Was für eine Rolle, was für eine Funktion haben sie? Ist es einfach wie abschalten oder ist es einfach Zelebrieren von «wir übertreiben es»? Oder was ist das Gefühl? Das ist schwierig zu sagen. Ich glaube, am Anfang ist sicher Neugier bei den meisten, und nachher, ja, eben, vom Hören sagen, muss einem Koks schon ein cooles Gefühl geben, in dem Moment, wo man es hat.
Ich weiß es nicht. Ja, nicht. Aber eben, du bist froh, dass du die Rahmen hast gehabt, ja, wobei es eben nicht einmal unbedingt jetzt von meinem moralischen Rahmen her, sondern ich habe immer Mühe gehabt, ich habe immer Angst vor einem Kontrollverlust gehabt. Das ist manchmal sehr hilfreich, manchmal auch nicht. Ja, nein, das fällt mir auch heute, wenn zum Thema Heiliger Geist zum Beispiel, das fällt mir extrem schwer. Ich habe extrem Mühe mit Kontrolle übergeben, über mich selber. Und das ist darum, ich trinke gerne ein Bier, trinke auch sehr gerne Whisky. Yes. Aber nie im Exzess. Das habe ich als Spat-Teenager einmal gemacht, einmal richtig abgefüllt und das war sehr heilsam gewesen, weil der Kontrollverlust der hat mir so Angst eingejagt, dass ich nicht mehr gewusst habe, dass ich ein Kollege im Haus dann musste pennen, weil ich nicht mehr heimgeschafft habe, die paar Meter, was wäre. Oh nein. Und einfach so der Kontrollverlust, der ist mir wirklich durch Mark und Bein, das habe ich wie genau gewusst, das wollte ich nicht mehr. Mal ein bisschen, sagt man so schön, einen Touch am Kessel oder so, aber einfach so, dass einfach runtersaufen, dass das nachher völlig ausartet, von dem hatte ich Angst gehabt, oder eigentlich immer noch. Also und das ist auch der Hauptgrund, warum ich Drogen gar nicht, also eben vor allem das Kokszeug oder auch so halluzinogenes Zeug, weil ich habe von dem Angst, dass du bist dann nicht mehr dich selber, also du kannst es nicht mehr steuern, oder? Und wenn du nicht mehr steuern kannst, dann bräuchte es bei mir, ja, du müsstest mich wahrscheinlich zwingen dazu. So. Ja. Also, genau. wir hören das nächste Stück, und zwar habe ich auf der Liste Dilemma. Oh, schön. The Inner Darkness. Was löst der Song bei dir aus? Oder warum hast du den Ich finde gewählt? es ein wunderschöner Song. Auch, inhaltlich ist es, es geht wahrscheinlich vor allem um die Person, die das geschrieben hat. Es ist einfach eine lebensnahe Geschichte. Und ich finde es ein sehr schöner Song. Jetzt werden nur einen kleinen Ausschnitt hören. Es geht, glaube ich, 12 oder 18 Minuten, ich weiß nicht mehr genau. Also, hört mal das Ganze. Dem Fall Brock, wenn es so lang geht. Richtig, ja. Also eher ein bisschen sphärische, aber wunderschön. Und ich habe die kennengelernt, nicht persönlich, aber ich habe sie gesehen als Vorband von Flying Colours und Konzert. Das kommen wir dann später noch. Also, Dilemma, The Inner Darkness. Wann hast du für dich entschieden oder gemerkt, ich höre jetzt auf mit dieser Band? Eigentlich ziemlich genau ein Jahr, bevor ich dann wirklich draus war. Also, ich meinte, das wäre um den Dezember 2011 herum gewesen, nach einer Tour. Bei mir war es immer so, ich habe lange mit dem immer ein bisschen mit mir gerungen und es war eine lange Zeit gewesen, bis ich das für mich eigentlich klar war, jetzt musst du hören. Ich habe das schon eine Weile lang umgetragen mit mir und dann... Was waren die Argumente? Die Argumente waren, ja, irgendwann willst du mal eine Familie haben. Für mich war klar, wenn auch gerade Kinder da sind, dann kannst du nicht mehr auf Tour gehen. Also für mich jetzt. Das ist einfach, weil ich wollte ja nicht, dass meine Kinder mit 2 Monaten auf mich oder einen Monat auf mich verzichten. Dass sie mich einen Monat nicht sehen, das würde weder ich noch die Kinder vertragen. Oder? Das habe ich nie wollen. Und das ist das eine. Das andere ist, meine Frau hat sehr auf vieles müssen verzichten. Also jetzt nicht nur auf meine Präsenz, sondern auch auf vieles, weil sie dann halt alleine daheim war und arbeiten als Ausbildung und alles. Und da muss man den Haushalt auch allein machen und so. Aber sie hat immer gesagt, dass ich das entscheiden muss, weil es ist natürlich auch eine grosse Leidenschaft von mir, die Band und die Musik. Und ich habe dann das gemerkt und bekräftigt ist dann eigentlich im Januar drauf an 70.000 Tons of Metal, die Kreuzfahrt mit, was sind das, etwa 35 Bands, wo wir in die Karibik rausgefahren sind, auf Cayman Island. Und dort hatte ich wirklich ein furchtbar schlechtes Gewissen dann gehabt, weil dann haben wir Hochzeitstag gehabt, 27. Januar, und sie ist im eiskalten, was ist das, wo haben wir dort gewohnt? Wahrscheinlich zur Wintertour, ja. Auf jeden Fall, es war kalt, grusig in der Schweiz und ich war in der Karibik am Sünneln mit dem
mit dem Trinken in der Hand, mit dem kalten Mojito in der Hand. Und dann, das ist mir dann recht eingefahren. Und ich konnte es wie auch nicht mehr so geniessen dann. Und aber zu dem Zeitpunkt habe ich eigentlich auch schon kommuniziert, dass ich dann in einem Jahr wieder aussteige. Ich habe das eigentlich kurz vorher, ich meine, es war im November rum, habe ich der Band gesagt, ich mache jetzt noch ein Jahr, Ende nächstes Jahr bin ich raus. Das heisst, wir haben ein Jahr Zeit zum Nachfolger zu suchen. Und ich geniesse das. Und meine Frau hat dann auch gesagt, hey, geniesse das Jahr einfach auch noch. Also wirklich das nochmal die ganzen Konzerte, die Shows geniessen und nochmal Vollgas geben. Und ich habe auch gemerkt, dass ab einem gewissen Zeitpunkt hat mir das Touren nicht mehr Spass gemacht eigentlich. Festivals, die vermisse ich heute noch. Festivals, so einzelne Konzerte. Das waren die Highlights oder was sind die Highlights? Ja, so verrückte Sachen wie für ein Konzert auf Indien gehen oder so, weißt, ja. oder auf Moskau oder so. Wir sind nicht mal 24 Stunden in Moskau gewesen, haben wir aber gleich noch auf dem Roten Platz rumgestürchelt. Und das sind Sachen, das habe ich cool gefunden. Oder in Kiew war auch schön gewesen. Oder eben die 3-4 Tage oder was ist 5 Tage, wo wir in Indien waren für ein Konzert, ein riesen Festival. Als einzige Europäer. Oh aber es war wirklich lustig. So Sachen, das vermisse ich auch heute, das kann ich ganz ehrlich so sagen. Aber das Touren selber, das vermisse ich gar nicht. Und das war für mich dann auch wirklich mehr eine Last gewesen. Ich kann es einfach nicht mehr... Es war langfädig und ich bin so in eine Lethargie reingekommen. Also, weißt, ich bin so häufig einfach nur noch irgendwie auf der faulen Haut gelegen im Bus, weil viele denken dann so, ja, aber du kannst jedes Mal die Städte anschauen und alles. Das stimmt schon. Bei den ersten 2-3 Touren ist das auch cool, aber wenn du das 7. Mal in Chicago bist, ist es, also, ja, oder was weiß ich. Das Einzige, was wir dann was ich cool gefunden habe, sind, wenn wir in eine neue Stadt gegangen sind, wo man noch nie war oder so, dann sind die Lebensgeister wieder zurückgekommen und dann hat man mal etwas anschauen oder so. Aber eben ich meine, ja, ich finde, Chicago ist nicht ganz 20 Highlight oder so. Und wenn du es zweimal sehen, oder, dann ja, ist es nachher langweilig irgendwie so. Und ich habe dann das wie als Zeitverschwendung angeschaut, für mich jetzt selber, einfach persönlich. Ich habe dann wie das Gefühl gehabt, du gehst einfach her und spulst dein Programm ja, ab. Und wir natürlich dann, oder, ich meine, es ist auch, vor allem gegen den Schluss, wo ich noch dabei war, das ist ja heute nicht anders, also wahrscheinlich noch viel mehr, du hast für alles irgendeinen Techniker gehabt, oder? Du hast einen Gitarre-Tech gehabt. Und das war so, dass ich bei den letzten Touren habe ich gar nichts mehr gemacht, außer nachher gespielt. Das heisst, ich habe nicht mal einen Soundcheck gemacht. Beim ersten Soundcheck bist du noch dabei gewesen, vielleicht noch beim zweiten, bis alles eingestellt war und Mischpult alles abgespeichert. Da hast du eigentlich nichts mehr gemacht, oder? Und Gitarre, Stimme und Beseiten, das habe ich sowieso nicht mehr selber gemacht, jahrelang nicht mehr selber gemacht. Das habe ich nachher wieder neu lernen. Oh nein! Weil mit dem Chris haben wir da einen super Techniker gehabt, einen sehr geschätzten und sehr kompetenten. Und ich meine, die Gitarre eingespielt hat, es war eigentlich alles parat gewesen. Du hast dich nur noch schnell aufwärmen, dass die Finger, weil der erste Song meistens so ziemlich schnell war, hast du aufgewärmt sein und einfach loslegen. Und nachher, wenn das Konzert fertig ist, drückst du die Gitarre in die Hand und von dem Moment, wo er diese in die Hand drückt zum Aufwärmen und du am Schluss des Konzerts mit die Hand drückst, dazwischen war eigentlich freie Zeit gewesen. Und das tönt jetzt für viele nach cool, da hast du mega viel Zeit und so. Ja, aber was machst du denn? Ich meine, ich habe wahnsinnig viele Bücher gelesen, und ich habe auch gamet dann irgendwann, meistens in FIFA oder so, Fußballfanatiker. Ja, aber irgendwie, das ist für mich ist es irgendwie dann wie so eine Zeitverschwendung gewesen. Da habe ich gemerkt, da ist eine Frau, oder? Ich meine, ja, das ist also irgendwie... Ist irgendwie wie, also ich probiere mir das ein bisschen vorzustellen, ob das, weißt, am Anfang war ja wahrscheinlich einer der Antriebe, schauen, wie weit kommt man und irgendwie etwas erreichen. Und ist das dann irgendwann mal wie gestillt gewesen? Oder hast du wie das Gefühl gehabt, du hast es wie gar nicht gebraucht? Oder was ist das? Ich finde, das ist wahrscheinlich sehr typenabhängig, weil jetzt für mich ich bin nervös bin ich bei kleinen Shows, wo alle nahe sind. Und
noch schlimmer, wenn jemand aus der Verwandtschaft oder aus einem engen Freundeskreis zuhören, oder? Dann bin ich furchtbar nervös. Aber wenn du vor 600, 700, 800'000, was auch immer Leute spürst. Aber zum Beispiel, was weiss ich, Summer Breeze, gut, dort habe ich dann auch noch viele Leute kennengelernt, aber das ist ein Open Air. Aber zum Beispiel in Indien von 25'000 Leuten, also, das bin ich überhaupt nicht nervös gewesen, wegen der Musik oder wegen den Leuten. Dort bin ich aus Sicherheitsgründen eher nervös gewesen, aber das ist eine andere Geschichte. Oder irgendwie Graspop oder was weiß ich, irgendwo sind es sicher 40'000, 50'000 Leute gewesen. Eigentlich, je mehr Leute, desto weniger nervös. Das ist jetzt aber bei mir so gewesen. Das ist vielleicht, ja, völlig unpersönlich. Ja. Es sind einfach viele Leute da und es ist lustig, aber es ist nicht so, dass mich das nervös gemacht hat. Also, wenn ich jetzt in der Gemeinde spiele, bin ich häufig nervöser als... Ja, ich kenne ja alle. Genau. Du weisst natürlich auch ganz genau, ich habe gewisse Leute, die ich auch sehr schätze. Ich schätze es auch, dass sie mir dann nachher die Meinung sagen. Und die einen sind halt sehr wie sagt man dem? Ehrlich. Ja. Und das darf ja auch sein. Und damit habe ich auch kein Problem. Ich finde das auch wichtig. Aber das macht mich eigentlich eher nervöser, eben vor kleinen Gruppen zu spielen oder anstatt vor einer anonymen riesen Menge. Ich finde, viele stellen sich das vor, da kommst du vor ein riesen Publikum, boah, da geht dir doch das Herz in die Hose. Überhaupt nicht. Also jetzt bei mir. Im Gegenteil. Da habe ich so das Gefühl, ja, da geht alles ein bisschen unter. Und da gehst du an, kennst keinen Menschen, da spielst du es und gehst wieder. Aber was mir beim Touren auch ein bisschen verleitet ist, und das haben sie dann leider auch meine Bandkollegen hier mal ein bisschen mitgespürt bekommen. Sie waren dann recht missmutig bin zum Teil. Vor allem, wenn es technische Schwierigkeiten gegeben hat, von der PA zum Beispiel. Oder, dass ich dann mich auch zum Teil fast ein bisschen daneben benommen habe. Zum Teil. So muss ich es im Rückblick sagen. Ja, ziemlich ausgerufen. Wie etwa die mal, vor allem in Amerika, wenn sie das Gefühl haben, sie wären die Größten und die Besten und nachher die Technik nicht mehr funktioniert, dann sind mir zum Teil dann auch ein paar Sachen rausgerutscht, die ich mir hätte sparen können. Ja, oder eben so gewisse Sachen, dass ich mich ab Sachen anfange aufregen auf Tour, wenn es mal keinen rechten Drumriser gab oder irgendwie so Kleinigkeiten eigentlich, die eigentlich völlig nicht wichtig wären, wo ich irgendwie gemerkt habe, ich bin irgendwie gereizt und irgendwie so und es ist einfach Zeit zum Hören. Zeit zum Hören. Und ich habe dann schon, als ich dann ausgestiegen bin, einen rechten Blues gehabt. Das muss ich schon so sagen. Also, ich hatte so das Gefühl, ja, jetzt ist Musik vorbei für dich und so. Und, bist du nie angefragt worden von 100 anderen Bands mitzumachen? Nein, also lustigerweise habe ich in letzter Zeit wieder so Anfragen bekommen von Leuten, die ich überhaupt nicht kenne. Irgendwie gesagt, hey, ich habe gesehen, du hast mal bei ELU gespielt, wir suchen noch einen Gitarrist oder so. Aber meistens beantworte ich das und sage nein, lieber nicht, weil ich weiss nicht, nach einer Band, so in dem habe ich eigentlich nicht. Hast du es ja schon erlebt und hast für dich schon entschieden, ich will eigentlich meine eigene Musik machen und da bin ich ja dran, einfach schon viel zu lang, aber ja, jetzt mit kleinen Kindern daheim, das ist das Wichtige. Ja, und Familie ist mir jetzt wichtiger und ich habe noch einen Jobwechsel gehabt. Und noch eine Weiterbildung, jetzt, die ich leider nicht abschliessen konnte wegen Corona, aber kommt ja hoffentlich noch. Wieder genau. Und da bleibt manchmal nicht so viel Zeit. Und ich habe einen Haufen Demoaufnahmen und für mein Soloalbum, das ich schon seit Jahren daran arbeite, wo das Schlagzeug eingespielt ist und der Bass eingespielt ist, aber noch nicht mehr. Also, studiomäßig, also so wie es dann soll sein. Und das Schlagzeug hat auch Merlin hier von ELU reingeknüppelt und der Bassist ist der aus der FG. und stilistisch, in was für eine Richtung geht es? Man hat, während dem Songwriting-Prozess hat man sehr gemerkt, dass ich sehr gerne Muse höre. Super. Wo gewissen Leuten gehört, dass es zum Teil ein bisschen Garfest antönt. Ich habe dann noch ein bisschen mehr Blues eingebaut dazu. Und Blues ist ein gutes Stichwort. Und zwar hast du uns nicht nur Metal oder Rock aufgeschrieben, sondern unter anderem der Glenn Kaiser. Richtig, ja, den habe ich mal kennengelernt an der AMS, an der Arts Ministry School, wo ich war vor ELU. Das war 2003, 2004, so um das herum war ich dort, in der Musikbibelschule. Ist er die noch? Ja, genau. Ja, ich kenne ganz viele, die da waren. Und der ist einmal gekommen und hat dort oben eigentlich Vorträge und referiert auch.
Und ich weiss, ich bin ihn abholen mit dem Dano Wiesler zusammen am Flughafen. Und dann lange geredet und ich habe dann auch noch Gitarre zur Verfügung gestellt. Zwei Songs haben wir dann noch zusammen dann gespielt, einfach mit den Leuten, die alle dort an der Schule waren. Und für mich ist das immer so ein bisschen, ich habe die Stimme immer cool gefunden, seine Texte sowieso, und es ist so ein bisschen Urblues für mich, die Akustik. Also jetzt Resurrection Band, die eigentlich seine Hauptband war über Jahrzehnte, die finde ich sehr cool, aber ich höre jetzt nicht so viel. Ich finde das Akustische, das ist einfach, das ist so richtig ehrliche Musik. Mit dem Daryl Mansfield zusammen, zwei Riesenröhren, die da ablösen. Und es hat ein Lied, das ist jetzt aber nicht das, das ich angewählt habe, hat's gehabt, also das Long Way From Home wäre das. Seb, das ist für mich so ein bisschen wie ein Begleitungslied auf Tour. So ein das Highway-Lied, du bist ein bisschen suchend unterwegs, willst irgendwie auch wieder mal heim und so. Das ist so ein bisschen mein Begleitlied eigentlich über viele Touren auch. Und darum bedeutet mir seine Musik ziemlich viel, ja. Kann man so sagen. Also, wir hören Glenn Kaiser. Also, was machst du jetzt? Du hast gesagt, du schaffst so ein bisschen an einem Solo-Album-Projekt und so. Aber wo machst du im Moment am meisten Musik? Und kannst du erzählen, wie das dazu kam? Du hast mir es ja schon erzählt. Ich finde es recht spannende Anekdote. Ja, das ist eine ziemlich lustige Geschichte, spezielle Geschichte. Am meisten Musik mache ich jetzt in der FEG Winterthur in der Gemeinde. Ich bin dort in 2 Bands dabei. Und jetzt im Nachhinein, eben, also wenn ich zurückdenke an die Zeit, wo das entstanden ist, eigentlich völlig unlogisch, aber das ist so gewesen. Eines meiner letzten Open Airs war in Portugal gewesen, in Vagos meinte ich, irgendwie so hat es geheißen. Das war nicht so Open Air gewesen wie Lissabon oder Porto, ist ja gleich, spielt keine Rolle. Auf jeden Fall waren wir am Flughafen in Zürich und auf dem Weg auf Portugal. Und dann hat das Telefon geläutet und dann war dort ein Stefan Pestalozzi dran. Das ist der musikalische Leiter der FEG Winterthur. Ich habe ihn vom Gesehen her und einfach vom Namen her habe ich ihn gekannt, aber ich habe überhaupt nicht gewusst, wie er hier anruft. Dann sagt er mir, ich habe gehört, du hättest jetzt dann wieder Zeit zum Musik machen. Möchtest du bei uns mitspielen? Und dann nachher ich wieder am Flughafen und ich habe wirklich zuerst gelacht natürlich. Ich habe gesagt, was willst du von mir? Weißt du, wie kommst du jetzt auf das und so? Und habe ihm dann auch gesagt, du, ich habe überhaupt keinen Bock, mit der Musik zu machen. Ich muss dir ganz ehrlich sagen, ich kann mir das überhaupt nicht vorstellen. Dann hat er natürlich gefragt, ja, warum denn? Ich habe gesagt, ja, das sind natürlich ein Haufen noch Enttäuschungen von früher, oder? Es ist immer zu laut, der Verstärker ist schon zu laut, bevor er überhaupt eingesteckt ist, oder? Steht die Gitarre dort, dann hast du schon verloren, oder, bei den Leuten, oder? Vor allem eine E-Gitarre, oder? Akustisch ist ja schon zum Teil grenzwertig, oder? Aber wenn dann noch eine E-Gitarre dort steht und bewahre, oder? Schlagzeug auf der Bühne, oder? Und ich habe schon lange Haare gehabt, oder? Ja, gerade noch. Ja. Ich habe es dann gerade noch beim Ausstieg eigentlich, das letzte Konzert mit kurz angespielt. Das war eine Katastrophe. Ich habe nicht mehr gewusst, was ich mache auf der Bühne. Es war einfach nicht mehr da. Ja. Aber man sieht, das war gescheiter, das abgeschnitten. Ja. Auf jeden Fall bin ich mit ihm am Telefon gewesen. Ich hatte auch noch Zeit gehabt zum Telefonieren, zum Glück in diesem Moment, im Nachhinein. Und dann habe ich gesagt, schau, ich habe überhaupt keinen Bock, in einer Kirche zu spielen, wo immer alles zu laut ist, wo ich nicht einmal den richtig anstellen und ohne Schlagzeug spiele ich sowieso nicht. Und ich habe auch keine Lust, jedes Mal am Bassist zu sagen müssen, was er machen muss. Weil das scheisse mich einfach an. Also, für das habe ich jetzt auch lange Musik gemacht und ich habe keine Lust, nachher dort jedem sagen, können wir es nicht so, schau, du musst ihn so drücken, den Akkord und so, so nach jeder Christ ein Gitarrist oder irgendwie so. Das sind natürlich auch, ja, kann man sagen, Verletzungen von früher drin gewesen, oder? Auch ein bisschen aus der EMK raus, wo halt, ja, hast natürlich ältere Leute dort, die natürlich das Verständnis auch dafür gar nicht haben, wie sie das auch nicht kennen, ja, das auch nicht gekannt haben, oder? Nicht gewusst, nicht können verstehen, wieso haben junge Leute, wieso hören die so einen Krach, oder wieso braucht es eine E-Gitarre, wenn es eine Orgel hat oder was auch immer, oder? Und dann hat er mir gesagt, ja, aber das ist ja bei uns nicht so. Dann hat er gesagt, ja, das kannst du mir doch nicht sagen, oder? Weißt, ich muss nicht in einer Rockband spielen. Ich muss nicht
Ich muss nicht wieder Metal machen oder irgendwie so, aber ich habe einfach keine Lust, um immer auf dem Minimum zu sein. Ich habe keine Lust, um jedem immer zu sagen, wie man jetzt das machen muss und Zeug und Sachen. Dann hat er gesagt, ja, dann komm doch einfach mal vorbei. Und ich so, ja, nein, ich habe echt keine Lust. Dann hat er gesagt, komm, einmal. Es war in dem Moment auch ein Jugendgottesdienst. Ich verspreche dir, du kannst bestimmen, wie laut. Und musst dir keine Sorgen machen. Ich glaube, die Leute wissen schon, was machen dort die anderen Musiker. Und dann hat man sich auch gereizt, so, dann hat er provoziert und hat gesagt, ja gut, okay, jetzt hast du, ich glaube dir das fast nicht, irgendwie so. So. Ich komme jetzt mal, ich mache einmal mit, ich komme einmal vorbei. Und das ist, ich weiss nicht mehr genau, wann das erste Mal war, wo ich dann wirklich mitgespielt habe, ob das war, als ich neu in der Band war oder ob das dann nach dem Ausstieg, das weiss ich nicht so genau. Ja. Ich bin in der FEG schon in- und ausgegangen, aber eigentlich sehr unregelmäßig. Also, wir sind ab und zu mal vorbeigegangen. Ich war ja häufig am Sonntag natürlich nicht da gewesen. Und dann bin ich dort, haben wir geprobt vorher, also direkt vorher. Dann bin ich da gekommen und gemerkt, ja, blöd, ich bin wahrscheinlich etwa der schlechteste Musiker dort gewesen. Das sind alles Profis gewesen. Also das ist, da musste ich mich ziemlich zusammenreißen, weil vor allem sind dann die auf diesem Stil mehr daheim als ich. Wahrscheinlich ein bisschen, ja. Ja, es war dann sehr so ein bisschen Versatiler, gospelmäßig, oder? Ja, gospelmäßig. Und dann der Bassist hat gewusst, was er macht. Der Schlagzeuger war tight gewesen. Und sehr versierte Musiker. Und dann habe ich gefunden, ja, jetzt kann ich erstens mal kann ich jetzt fast keinen Rückzieher mehr machen und zweitens hat es mir eben gut gefallen. Sehr gut. Ja, ich bin am Schwätzen da. Und dann bist du quasi von der grossen Metal-Bühne plötzlich... Ja, aber wie ich vorher gesagt habe, ich war viel nervöser. Ja. Ich habe zum Teil wirklich... Ich meine, klar, am Anfang habe ich nur Gitarre gespielt in einer Band, dann so in 1,5 und dann in 2. Und irgendwie aus einer sehr, sehr kurzfristigen, also irgendwie, was weiss ich, eine halbe Stunde vor dem Godi-Beginn oder so, hat der eine nicht richtig singen, weil er verkältet war. Und dann habe ich so aus Jux gesagt, stell dir mal das Mikrofon an. Und dann seitdem singe ich echt ziemlich viel. hat sich dann auch so ergeben. Und ich geniesse das. Und wir sind jetzt auch gerade die CD am Aufnehmen von der einen Band. Wie ich auch sagen muss, es sind zwei verschiedene Bands, die ich spiele, also auch stilistisch extrem verschieden. Das geniesse ich auch an dem Ganzen. Es ist die eine Band sind wir eher ein bisschen jüngere und wir spielen die Songs eher ein bisschen moderner, so wie man sie ein bisschen kennt, mit manchmal sogar noch einem leichten Proggy-Einschlag. Warum wohl? Nein, wir haben auch schon Neil Morse Lieder gespielt, da kommen wir ja dann nachher dazu. Genau. Mehr als einmal. Und beim anderen ist es mehr so ein bisschen Gospel-Jazzig, bluesig angehaucht, was mir eigentlich genauso gut gefällt. Und da die Vielseitigkeit, wo man auch verschiedene Instrumente mal ausprobieren kann, alte Gitarre, also so Banjola und so Zeug, man es richtig geniessen kann und einfach mal ein bisschen, verschiedene Musik zu machen. Und ja, ich denke, ich bin zufriedener so als vorher. Spannend. Sagen. Du hast Neil Morse erwähnt. Richtig. Und das wäre quasi der nächste Song, den wir hören. Kannst du schnell etwas sagen zum Neil Morse für die, die letzten paar Talks nicht richtig zugelassen haben? Also wer Neil Morse nicht kennt, dem empfehle ich das schwerstens, dem eine Chance zu geben, weil es ist extrem vielseitig. Es ist nicht einfach Prog oder so, sondern er hat eine ganz interessante Geschichte. Er ist auch als Nichtgläubiger unterwegs mit Spoxbird und Transatlantic und hat das ins Rock'n'Roll-Leben genossen bis durch, ja, was ist das, sein Töchterli, das fast gestorben wäre bei der Geburt irgendwie so, und dann ein Heilungserlebnis hatte, wo es ihm dann den Finger reingezogen hat, also nicht nur den Finger, eigentlich auch ganz reingezogen hat, und er dann aus allen Bands ausgestiegen ist und gesagt, ich mache jetzt nur noch Musik für Gott. Und ich habe die CDs habe ich schon lange gehabt, ich habe auch die mal gelesen, aber es ist dann ein bisschen untergegangen und dann plötzlich wieder, und da höre ich eigentlich nicht mehr auf, das ist wahrscheinlich das meiste Gehörte bei mir. Mhm. Überhaupt ist eigentlich alles, was er dabei ist, also das ist natürlich auch noch Transatlantic und Flying Colours, ganz wichtig, kommt dann auch noch. Ja, für mich ist das im Moment, würde ich sagen, ist die wichtigste Band überhaupt.
Also die Band, er ist eigentlich der wichtigste Musiker auch vom Einfluss her, vom Songwriterischen her, vom Gesamtbild her ist das für mich der wichtigste Musiker, für mich persönlich. Und das Lied «Love That Never Dies», das ist ein wunderschönes Lied, auch inhaltlich. Ist, ja, kann ich nur empfehlen. Also, dann hören wir von Neil Moores «Love That Never Dies». Das ist Neil Moores Band. Und dann bist du jetzt eben wohl, du spielst in diesen 2 Bands. Gibt es viel Aufwand oder ist das so ein bisschen... Ja, im Moment können wir kaum proben, wegen Corona. Ja. Ja, also meistens tun wir einfach vorher. Und ja, die einen sind jetzt natürlich auch Livestream. Ja, also die ganz gute ist natürlich ein Livestream. Also jetzt zwischendurch haben wir gar keine Leute drin, hast du nicht dürfen. Und jetzt ist ja bei 50 Leute irgendwie genau, so. Ja. 50, Ja, der Aufwand ist ein bisschen geringer, weil ja, ich muss auch sagen, ich bin eher ein fauler Gitarre. Also ich tue mich aber nicht wahnsinnig vorbereiten vorher. Aber das war schon bei jedem so. Ja, ich bin ein bisschen übungsscheu, kann man so sagen. Das ist korrekt. Genau, das war in etwa die mal so. Ja. Oh Gott. Aber das ist... Und du bist jetzt eben auch ein bisschen überrascht gewesen, weil eben zuerst hast du ja das Gefühl gehabt, das wird irgendwie nichts, gemeint und Zeug und so. Und jetzt sagst du mal, es ist gut. Ja, das wird jetzt auch so bleiben. Was ist passiert, dass das geändert hat? Ja, dass Vorurteile weg sind. Also ich meine auch jetzt, es hat in der FG jetzt auch viele ältere Leute und so. Und da kommt das selten mal ein, also dass es zu laut ist, ich weiß nicht, ob ich es überhaupt schon mal gehört habe. Dass jemand hat mal gefunden, es sei zu fest Rockmusik oder so, aber vielleicht haben wir es dort auch mal übertrieben gehabt. Das könnte natürlich sein, ich weiß nicht mehr so genau, aber ja, viele Vorurteile sind natürlich weg und ja, es ist halt ein bisschen das Daheim jetzt auch geworden und ja, will es nicht missen. Was hast du das Gefühl, was ist so das, wo dich dann auch so ein bisschen hat, wo dir hat bestätigt, mal, das ist die richtige Entscheidung, hier gehöre ich irgendwie her, hier lohnt es sich zu investieren. Was hast du das Gefühl, was das ist? Ja, also das mit dem Investieren ist natürlich, dass es einfach auch harmoniert in den Leuten. Also das ist natürlich auch ein Sagen, oder? Dass wir es einfach wirklich gut haben miteinander, dass wir eben auch jetzt noch ein Album am Aufnehmen sind, wo man einfach, ja, es passt einfach irgendwie so mit den Leuten. Und man weiss genau, wer was kann und ja, vielleicht auch wer was nicht kann oder so. Aber es ist so, es ist eben nicht, es ist nicht ein, wo du immer musst denken, oh, jetzt muss ich mich extrem konzentrieren oder es ist recht frei. Und das ist der Hauptgrund, warum es mir gefällt. Es muss nicht immer alles so nach, darf ich das sagen, ICF-Textbook oder so, nein. Ja, weißt du, wo wirklich alles timed ist. Was meinst du mit vom Timen her? Ja. Also ja, so wie ihr bei der Band hattet, wo eigentlich jedes Ding... Ja, also ich meine, wenn du im Z7 spielst, hat es einen grossen Zettel auf der Seite oder eine Tafel, wo steht, wenn ein abgemachter Schlusspunkt ist, dann ist dann Schluss und egal wer du bist. Auch wenn du ganz ein Roses bist. Dann ist genug manchmal passiert, dass sie gesagt haben, wir drucken etwas aus und glaube nicht, aber ja, ich nehme es mal an. Einfach, aber weißt du, so, das Durchtime, der Bielo ist natürlich das orchestriert, du musst ja so viele Musiker erstens mal und wenn du noch Backing-Tracks hast mit irgendwie Ergänzungen drauf und irgendwie Geräusche oder so und dann ist noch das Licht angehängt, das war durchprogrammiert, da hat der Schlagzeuger das Go gegeben, oder? Und dann ist das durchorchestriert und dann hast du natürlich genau das müssen halten, da hast du nicht noch können sagen, da hau ich jetzt noch irgendwie das rein oder das Solo da oder irgendwie so, das kein Raum für das gehabt. Und beim Worship, was ihr jetzt macht? Ja, es ist halt Worship und das ist halt, ist halt eher freier und wenn es mal eine Wiederholung gibt oder mal einen ruhigeren Teil, wo man ein bisschen instrumental macht oder mal ein Solo oder was auch immer, es ist einfach so die Freiheit und es ist halt schön mit Musikern zusammenspielen, wo das einfach so funktioniert, wo einfach jeder weiß genau, welche Zeichen muss schauen und dann, ja, es ist manchmal fast wie eine Jam-Session. Wie eine Jam-Session, genau. mit dem Guten, dass die Leute die Songs können und... Ja, erstens das und zweitens, es ist einfach, ja, mich dunkt es irgendwie
viel freier. Ich bin ja eigentlich auch eher so ein Musiker. Ich bin eigentlich nicht gerne so der Noten, also ich kann Noten lesen, aber ich bin nicht gerne der strikt nach Textbook, sondern lieber ein bisschen nach Gefühl und ein bisschen nach Inspiration auch und ein bisschen nach Stimmung. Sehr gut, sehr gut. Genau. Also wir haben hier noch drei Beispiele. Haben wir Eric Schiel gehört? Nein. Also, machen wir doch das noch. Eric Schiel, Eric Gillette. Das ist der Gitarrist von der Neil Morse Band, das ist sein Soloalbum. Und der Song, den du mitgebracht hast, ist All I Am. All I Am, es ist einfach ein schöner Song, auch inhaltlich. Und, es ist jetzt eher wieder etwas Härtes und sehr melodisch. Und ja, ist ein klasse Gitarrist. In diesem Fall Eric Gillette, All I Am. Ja, und vom Musikmachen in der Gemeinde, wo du jetzt vor allem ein bisschen eben musikalisch daheim bist, spulen wir ganz Anfang zurück. Und sind dort ein bisschen am ähnlichen Punkt. Und zwar habe ich da so ein Fotoalbum, das mir der Sam zugespielt hat. Und zwar sind da drin Fotos, die man fast nicht zeigen darf, wegen Fremdscham. Nein, das waren wir halt, das ist das Problem. Genau, auf jeden Fall, ich tue vielleicht eins in die Kamera haben, weil soll ich die Kamera haben? Was ist echt da gut? Irgendeins, wo du drauf... Schmerzfrei. Schmerzfrei. Ich tue euch da so ein Gesamtfoto... Achtung, ich tue da die Kamera reinhaben. Also, ihr seht jetzt so ein lustiges Fotoalbum mit ganz vielen lustigen Menschen. Sammy, weißt du noch, wann das war? Ja, 2002 steht da dran. 2002. Oi. Auf jeden Fall, eben, was habt ihr für Musik gemacht, wo habt ihr geprobt und erzähl. Wow, proben, ja. Oder habt ihr geprobt? Ja. Direkt Konzert Nein, gespielt? geprobt haben wir häufig in der EMK zu Turbental unten rein. Im Jugendraum und eigentlich. Und gut gefunden, dass ihr böse, laute Musik macht? Ja, erstaunlicherweise ist uns die Pfarrerin eigentlich sehr häufig sehr entgegengekommen. Und wenn sie die Musik nicht verstanden hätte, also so laut, und wieso muss es so laut sein und wieso muss es so die Art von Musik sein, aber ich glaube, sie hat das einfach auch ihre Kreativität wollen unterstützen und ich meine, die Richtung, die wir hatten, inhaltlich und alles, das ist ja absolut auch für sie so in Ordnung gewesen, oder? Es war mehr einfach rein das Akustische, vielleicht sehr gewöhnungsbedürftig war. Und dort haben wir geprobt und ja, wir haben nie richtige CD rausgegeben. Und wir haben ein paar Konzerte haben wir gehabt. Wir haben, jetzt weiss das Sammy besser als ich. Bei mir sind halt dann dazwischen sehr viele Elu-Konzerte gekommen und darum ist wo das wann was war, ist selbst bei Elu-Zeiten weit zurück, weiss ich nicht mehr so genau. Es waren noch ein paar hundert Konzerte dann. Und bei Heavenly Souls sind es einfach ein paar Konzerte die wir hatten. Und wir sind ein sehr chaotischer Haufen natürlich gewesen. Und in der Probe bin ich immer der Schlimmste gewesen, weil ich habe immer reingespielt. Etwas, wo ich heute noch merke, auch in der FG. Man darf es mir auch sagen. Ich kann Zabel Philipp kann nicht so stillheben. Das haben vor allem meine Brüder, glaube ich, nicht so lustig gefunden. Aber und rein Songwriter ist also nicht textlich, das war Sammy seine Sache gewesen. Da bin ich auch nicht wirklich wahnsinnig versiert. Aber im Musikalischen her habe ich wahrscheinlich am meisten dazu beigetragen, rein vom Songwriting her. Und das ist wir haben dem Worship Metal gesagt, aber es ist eigentlich recht oldschooliger Rock gewesen, so ein bisschen Hardrock-mässig. Genau. Und was ist dann so ein der Zusammenhang zu Unblack oder zum EOR? Ja, das hat sich dann so irgendwie zusammengespielt. Im EOR bin ich ja eigentlich von Anfang an dabei gewesen, ganz am Anfang an. Wir haben ja auch am ersten Mal noch gespielt. Das weiss ich noch. Da mag ich mich noch daran erinnern. Crazy. Ja, das war lustig. Vor allem, weil Elu auch gespielt hat. Genau.
Wir waren noch nüchterner als sie eben. Genau. Ja, und ja, also mir hat das natürlich auch sehr gefallen. Ich erinnere mich ehrlich gesagt noch recht gerne zurück an das, weil es ist halt der Anfang war. Es ist absolut wild gewesen und zum Teil auch wirklich ziemlich unprofessionell und auch ein bisschen amateurhaft natürlich, oder zum Teil ziemlich amateurhaft, aber du, ich meine, irgendwo fängt halt jeder mal an, oder? Und da gibt es eigentlich nichts zum Schämen, darum stört es mich nicht, wenn du Fotos zeigst. Ich kann es auch nicht ändern, dass ich mal so ausgesehen habe oder so komisch posiert habe. Wobei es da natürlich dann später komische Fotos gibt. Vielleicht auch nicht mehr so anstehen wie dort mal, aber ja, da wächst man ja auch. Und das ist ein Teil von nicht nur meiner Geschichte, sondern auch von Semi und meiner Geschichte und noch einen Haufen anderen. Und ja, wie gesagt, ich will es nicht missen. Also es war lässig, dass wir das gemacht haben. Und es war der Anfang vom Ganzen auch. Ja. Was ist so ein bisschen deine Sicht auf das Ganze, Unblack, Metal Church, EOR, als jemand, der irgendwie aus diesem Kuchen plötzlich irgendwie eben grosse Bands irgendwo rund um die Welt und zurückkommt und so ein bisschen schauen, wie die da ein grosses Festival machen in der Schweiz. Wo ja irgendwie, also wie ist das für dich? Wie hast du das erlebt? Also ich als EOR habe ich eigentlich nicht, ich habe es nicht als klein empfunden. Es ist eigentlich von Anfang an hat es mich eher als etwas Grösseres, vor allem einfach auch für die Szene natürlich, ist es eigentlich sehr gross gewesen. Das ist ja, wir sind ja auch inspiriert vom Bobfest in Schweden und Nordic Fest in Norwegen, wo ich auch war. Und eben das Bobfest. Und für mich ist es da, als ich dann eben zu ELO kam, ist es nicht so, das Inhaltliche ist ein bisschen weniger wichtig gewesen. Ich habe einfach in dem Moment irgendwie Bock auf eine Band und die Überzeugung natürlich war auch, dass sie schon eine Demo hatten, oder? Es hat schon etwas, oder? Und die Aussicht da war, auf ein Album aufzunehmen, was dann mit Spirit das erste Album war. Aber für mich ist es nicht irgendwie, ich habe es nicht irgendwie gemacht, ich habe das Gefühl, so, jetzt breche ich aus dem Kuchen raus und mache etwas anderes. Das war es überhaupt nicht. Es hat sich einfach so ergeben und es hat für mich zu dem Zeitpunkt gestimmt. Und natürlich, eben, ich meine, am Anfang muss ich sagen, ich meine, mit ELO, wir haben nicht grösseres Zeug gespielt als EOR, eigentlich eher kleines, oder? Also es war ja nicht so gewesen, dass wir ja dann, wie ich am Anfang schon gesagt habe, mit Ostermundigen und so, und da hat es natürlich noch einen Haufen andere gegeben. Da hat es auch noch ganz komische Konzerte gegeben, wo wir gespielt haben, wo du fast nicht mehr zurückdenken kannst, dass es mal so war, wenn du ELO jetzt siehst, oder? Ja. Wo eine Welttournee nach der anderen durchhaut, oder? Außer jetzt gerade, wo ja, niemand tourt. Niemand Tournee. Genau. Aber eigentlich ist es für mich nicht ein Ausbrechen aus dem christlichen Kuchen gewesen, sondern einfach, es hat sich irgendwie so ergeben. Und für mich hat das hier gestimmt zu dem Zeitpunkt. Und das EOR, du hast ja dann auch bei der Worship Band, genau. Auch die Amis waren da, genau. Auch mitgespielt und so. Das schöne Erinnerungen. Genau. Das ist dann so ein einmal im Jahr wieder mal... Ja, und es sind auch lässige Musiker gewesen, also und halt lustige Erlebnisse im Gym und so. Ja. Und ja, das vermisse ich. Das vermisse ich. Aber ich vermisse es eher sowieso, wer nicht. Ja, wer nicht siehst, gut vor einer Woche ist ja rausgekommen, dass es ja gleich irgendwie verschoben wird. Ja, wieder. Was willst du machen? Kannst du ja nicht anders machen. Ja, auf jeden Fall. Es war auch immer etwas, wo ich natürlich gerne dabei war. Ich konnte halt dann durch ELO nicht mehr nach jedes EOR gehen, weil wir dann etwa einmal unterwegs waren. Oder dann konnte ich nur schnell einen Abend können und dann wieder weiter. Aber das ist... Also das EOR ist für mich ein sehr wichtiger Teil natürlich. Vielleicht natürlich auch, weil ich von Anfang an dabei war. Also wirklich von Anfang an, von der ersten Sitzung an. Und ja, schade kann man es im Moment nicht machen, aber schön gibt es noch. Ja. Also, wir hören noch mal etwas, und zwar Hamfer. Hamfer, sagt man dann, glaube ich, so. Oder? Wir wissen es alle nicht, es hat durchgestrichene Ds, oder? Ja, es ist eine färöische Band, es ist eine Doom-Band, wobei jetzt, das ist nicht wirklich ein Metal-Song, sondern es ist ganz ein ruhiger, schöner Song, wunderschön, färöische Sprache, finde ich eine der schönsten Sprachen der Welt. Ist das irgendein dänischer Dialekt, oder was ist Nein, das? ist das alte Norwegisch, eigentlich, das alte Nordische. Das ist die Sprache hat sich im Vergleich zum modernen Norwegischen nicht so entwickelt. Ja. Halt auf den Inseln. Isoliert, oder? Abgemacht. Genau. Deir Valar oder so etwas.
So sagt man es, glaube ich. Wenn es jemand weiss, wie man es ausspricht, soll er es in den Chat schreiben und die anderen wissen dann immer das noch, heisst, wie man es ausspricht. Das D ist leislich, alle durchgestrichen D. Sprachnachricht schicken. Genau, Sprachnachricht schreiben. Das kann ich mal nachfragen bei den Verröis. Gut, also wir hören Hampfer. Ja, cool. Jetzt ist es so, dass es ja nicht nur, also, dass wir uns Fragen überlegt haben an dich, sondern das Publikum darf ja quasi mitfragen. Und der Sam hat die Fragen bei sich gesammelt auf WhatsApp. Wenn jetzt jemand ganz kurzfristig noch Fragen hat, unbedingt noch schreiben. Und dann gebe ich an Sam. Genau. Also die erste Frage, die reingekommen ist von der Cora, war ja, also zuerst mal ein grosses Lob an den Gitarrist. Ich mag Elveti recht gern. Die Frage wäre, wieso ist er ausgestiegen? Die Frage ist mittlerweile beantwortet, aber das war eine der ersten Fragen, die reingekommen ist. Und dann die Frage muss ich eben beantworten, die sie nachher später noch gestellt hat, ist ja, mich würde interessieren, ob ich noch in einer Band spiele oder wieder in einer Band spiele. Leider nein. Also ich spiele mittlerweile ein bisschen Gitarre zwischendurch mal und singe tue ich nach wie vor. Aber einfach so für einen Haus- und Gemeindegebrauch, die Heime oder mit den Konfirmanden oder mal im Gottesdienst. Mal Sonntagmorgen zum Beispiel singe im Gottesdienst. Vielleicht darf niemand singen, außer die es professionell machen, gemäss dem Schutzkonzept von der reformierten Kirche, das mit dem BAG abgesprochen ist. Und ich bin zwar nicht professioneller Musiker, aber im Gottesdienst bin ich als Pfarrer professionell dran. Darum darf ich singen. Genau. Und die Organistin mag nicht singen, darum singe ich und spiele Gitarre dann am Sonntag. Das ist für mich so eine Frage, vielleicht gibt es mal noch so mit meinen Jungs zusammen zum Beispiel mal. Oder kommt die Zeit mal, wo der vielleicht anders dran ist. Genau. So, aber ich weiss, es müsste also dann mega viel laufen und wir müssen mal noch richtig üben. Weil, das hat Simon nicht gesagt. Ein Teil von der Chaotik war natürlich auch, dass die Jungs sehr wichtig war und entsprechend, glaube ich, das richtig Üben hat auch ein bisschen gefehlt. Einmal bei mir sicher. Oder es war einfach zu wenig. Aber auf eine Art, das wäre schon noch cool, weil gewisse Songs haben durchaus Potenzial gehabt, finde ich. Durchaus, ja. Genau. Also Müssen sich neu arrangieren. Genau. Wir müssen überhaupt schauen, ob wir sie halt mal wieder zusammenbrechen. Genau. Aber so gewisse Sachen habe ich schon noch im Ohr. Genau. Das war jetzt die Frage zu mir. Aber jetzt geht es zu Simon. Die Frage, die eine ist, Simon, hast du noch Kontakt mit Elu und bist du noch Auftritte gewesen, oder so ab Konzertzeit ausgestiegen bist? Also direkt nach dem Ausstieg bin ich ein Moment nicht mehr hören, weil ich auch einen Abschluss finden musste. Bin aber später noch ein paar Mal an Festivals gegangen. Zum Beispiel in Wil, Rock im Ring, ich glaube im Z7 bin ich auch noch gewesen. Ich weiß gar nicht. Ich bin noch ein paar Mal gewesen. Ja, das war einfach immer schön gewesen. Also das war so lange gewesen, wie hier noch Merlin, Anna und ich, die dabei waren. Weil mit ihnen bin ich eigentlich am nächsten gewesen. Und die sind ja dann irgendwann einmal gegangen und ab dann hatte ich eigentlich nicht mehr viel Kontakt gehabt, weil meine Nachfolger, also mein direkter Nachfolger Raffi, den habe ich noch ein paar Mal gesehen und ich mag ihn extrem. Ich finde es auch super, dass er dort dabei ist, weil er ist ein guter Gitarrist und zweitens ist er sympathisch. Ja, aber ich meine, die ganze Änderung, die es nachher gegeben hat, da habe ich eigentlich keinen Bezug dazu. Ich habe jetzt gerade kürzlich wieder mit dem Kriegel, also er hat mich kontaktiert, wegen dem da, weil er verlinkt war, genau. Ja, und man gesagt, wir vielleicht mal telefonieren oder so, aber grundsätzlich mit dem Kai noch ein bisschen, aber sehr lose Kontakt, primär über WhatsApp irgendwie irgendwelche Memes verschicken oder so. Ja, ich bin auch so ein paar WhatsApp-Gruppen. Ja, nein, aber sonst eigentlich wirklich, also eben vor allem mit allen anderen, ich kenne die auch gar nicht wirklich. Ich habe sie mal noch gesehen, vielleicht an einem Konzert, aber also jetzt die Konstellation, wie sie jetzt sind, die habe ich nie gehört, weil jetzt ist für mich der Bezug wie weg. Jetzt ist nur noch der Krieg und Kai dabei und das ist für mich wieder der Bezug irgendwie ein bisschen weg, also dass ich wieder mal ans Konzert, und jetzt ist ja sowieso kannst du seit einem Jahr nicht mehr ans Konzert, oder? Ich weiß nicht, ich würde vielleicht schon wieder mal hören jetzt an ein Konzert, aber das müssen wir halt schauen, es müsste sich einfach auch passen und sich ergeben so, aber eben ich bin aus eigenem Antrieb ausgestiegen und dementsprechend habe ich es rechtzeitig gesagt. Ich bin nicht einfach davon gelaufen oder so, ich habe es ein Jahr vorher gesagt. Nett, ja. Und dementsprechend sind wir natürlich sehr im Guten gegangen. Ja,
ja, vielleicht gibt es wieder mal mehr Kontakt, aber eben, es hat Leute dabei natürlich jetzt von den Neueren, die ich schlichtweg gar nicht kenne. Also, ja. Und, genau. Ja. Also zu Ivo, Anna und Merlin habe ich noch eher ein bisschen Kontakt. Wobei jetzt in letzter Zeit gerade auch nicht so wahnsinnig, aber die habe ich noch lange auch sonst gesehen, jetzt mit Zeller Darling. Nicht am Konzert, aber sonst bin ich mal im Studio noch vorbeigegangen. Wo noch das Festchen war im Tonstudio, wo sie arbeitet und so. Da hat man sich schon etwa die mal gesehen und mal ab und zu mal noch das Kontakt oder so. Aber grundsätzlich ist natürlich das Kapitel schon länger. Und es ist ja jetzt auch durchaus schon lange her, seit ich nicht mehr dabei bin. Es ist ja schon 9 Jahre her. Ja. Ei. Crazy. 8, 9 Jahre. Genau, du hast den Kontakt mit Cello Darling und nicht mit Elu. Quasi. Ja. Also weißt, es ist alles sehr, sehr lose. So. Aber es ist auch schon wirklich lange her jetzt. Ja, du bist unterwegs gewesen, im Ausland, hast verschiedenste Arten von Metallern in verschiedensten Ländern gesehen. Hast du den Unterschied festgestellt im Publikum, die Schweizer Metaller, andere, so, oder wo war denn genau der Unterschied gewesen, oder? Das kommt natürlich sehr aufs Land drauf an und auf die Mentalität. Also du kannst natürlich nicht vergleichen, du kannst Brasilien, Indien und die Schweiz kannst du überhaupt nicht. Das ist jeweils komplett etwas anderes, oder? Es ist schon ein Unterschied zwischen der Schweiz und Italien von den Fans her. Das ist viel wilder in Italien, viel natürlich emotionaler alles und überhaupt südländische näher, oder? Und währenddessen sind Finnland ist zwar eine Metal-Nation, aber es ist natürlich rein von der Interaktion der Fans her oder so, ist es viel ruhiger natürlich als in anderen Ländern. Also das ist wirklich von Land zu Land komplett unterschiedlich. Also ich habe das gesehen in Indien, von völlig austickenden Vollgas geben bis zu wo war das gewesen? Das war New York meinte ich. Manhattan. Ich glaube, das erste Mal, als wir dort gespielt haben mit wie heißt Cataclysm, Death Metal Band, und da hat es ein paar so puristische Death Metal Fans gehabt, die gar keine Freude hatten, dass wir da mit Flöten rumtrödeln oder da irgendwie so. Und dementsprechend sind die wirklich das ganze Konzert direkt vor uns so gestanden und so. Und zwar das ganze Konzert so da gestanden und haben uns böse angeschaut. Und das killt natürlich den Mut von allen, oder? Es geht. Ich habe die ganze Zeit lachen, weil das hat so doof ausgesehen. Ich habe mich die ganze Zeit gefragt, wieso machst du das? Das ist so dumm irgendwie. Also, wenn du das doof findest, dann geh einfach eins hinterher, gehst an die Bar und wartest, bis die anderen kommen. Also, oder gehst voraus, wenn du es nicht aushaltest oder was auch immer. Aber, oder dann komm einfach später. Ich meine, was erwartest du? Du weißt ganz, wenn du statt Folkmetal und kannst ja reinhören vorher oder was weiß ich. Aber nachher vorne anstehen, hinten dran können es nicht abgehen, weil da die ganz vorderen Reihen irgendwelche. Da muss ich sagen, das ist einfach dämlich, aber irgendwie, ich habe einfach lachen und ja, ich habe ein bisschen das Bedürfnis zum Provozieren verspürt, habe es aber eher bleiben lassen, glaube ich, in dem Moment. So sehr gut. Ja, aber eben da siehst du alles Mögliche, Verschiedene. Und was es bei mir gezeigt hat, ist vor allem in Ländern, wo die Leute vielleicht nicht so viel haben wie wir jetzt da, ist die Freude, wenn sie irgendwie so runterfahren oder abschalten und mal irgendwie ein bisschen eskalieren oder so, ist viel extremer als in unserer Wohlfühloase hier in der Schweiz. Das merkst du durchaus. So in Deutschland, wo viel reservierter ist alles. Außer nach vielen Bieren nicht mehr so. Ja, aber das ist ein anderes Thema. Ja. Ja, eine andere Frage, Simon, ist, wie du das Musikbusiness so erlebt hast. Vor allem auch so die ganzen Fragen mit, gibt es Leute, die eigentlich von dem Kuchen wollen, Zeug abschneiden für sich und so, oder wie hast du das so erlebt, das Business, wirklich nicht nur das Musik spielen, sondern das Bus, was hast du für Erfahrungen gemacht in Sachen Kohle? Dusel gehabt. Weil was der Krieg nie hat wollen, ist, dass man jemand in die Songs hineinschnurrt. Und ich weiss nicht, wie es heute ist, aber ich gehe davon aus, es ist gleich wie früher, es hat niemand reingeschnurrt, das hätte auch nicht funktioniert, weil das Elu das ist, wo sie sind, das ist, weil er das machen konnte, was er wollte machen. Und ich glaube, das hat nie funktioniert. Oder, nein, ich weiß, es hat nie funktioniert, wenn irgendeine Plattenfirma gesagt hätte, hey,
mach mal so, wieso nicht poppiger oder irgendwie so. Also jetzt alle die denken, ja, Elo wird immer poppiger oder so, das hat absolut gar nichts mit der Plattenfirma zu tun. Also, wie es heute ist, weiss ich nicht, aber ich nehme es so, wie ich ihn kenne, nehme ich auch nicht an, dass er sich reinschnurren lässt, das ist auch gut so. Und jetzt, eben, wir sind ja dann lange bei Nuclear Blast gewesen, oder sie sind ja immer noch bei Nuclear Blast. Also ich wüsste von gar nichts, wo sie reingeschnurrt hätten. Oder, ich meine, klar, du hast einen Vertrag. Das ist ein Vertrag wie ein Arbeitsvertrag. Also, ich meine, du kommst etwas über von ihnen, musst aber auch dementsprechend natürlich ein Album liefern, logischerweise. Es ist zum Glück nicht so wie in der Privatwirtschaft, oder wie dem so sagen, wo du fixe Termine hast, weil das funktioniert ja bei Musikern eh nie. Ja, das... Ja, da kommt selten ein Album wirklich dann raus. Das ist ein riesen Puffer, wo du sagst, es kommt dann raus, aber du würdest es eigentlich natürlich anzielen, viel früher, und das klappt sowieso nie. Ich habe noch auf die Tour fertig gemischt und so. Ja. Sehr gut. Und, du bist dort am Hochbau zeichnen? Nein, das ist nicht, das ist später gewesen, aber ja, also ich habe nie erlebt, dass die Plattenfirma reingeschnurrt hat, dass sie natürlich ihren Anteil beziehen, aber das, ich meine, der Vertrag, ja, den haben wir ja alle auch. Aber man muss natürlich auch sagen, ihr seid ja auch von Anfang an wie ein Nischenprodukt gewesen, und das ist dann auch die Chance geringer, dass man reinschnurrt. Also ich kann mir vorstellen, natürlich, dass bei Bands, die eher in klassischen Stil, also eben zum Beispiel klassischer Death Metal, da kann ich mir schon vorstellen, dass sie gewisse Sachen reingeben. Aber bei einem Nischenprodukt, respektive bei etwas, das neu ist, kannst du ja gar nicht. Ich meine, sie wissen es ja gar nicht besser. Also, ich meine, bei Death Metal kannst du vielleicht sagen, ja, die machen das schon lange, die sind in diesem Business, die wissen, was gut ist und was nicht, blöd gesagt. Aber bei so etwas, das geht ja gar nicht, weil ja, du weißt ja gar nicht, um was es überhaupt geht, blöd gesagt. Und, ja, da kannst du natürlich weder textlich noch musikalisch ja, er hat eh nicht zugelassen. Das ist ja gut so. Und solange sie nicht Illenpipe aussprechen können. Ja, also das Musikbusiness mit irgendwie Abzocker oder so, wir haben immer einen guten Manager gehabt. Also, nein, da habe ich jetzt, also eigentlich gar keine schlechte Erfahrung. Ich weiss, wir sind einmal, nachher haben sie ja gewonnen, den Swiss Music Award, wo ich aber dann schon nicht mehr dabei war. Aber als ich noch dabei war, waren wir auch mal noch eingeladen dort und mit über den Teppich laufen und irgendwie so. Und dort hat es einfach geheißen, ein bisschen am Image zu lieben, ein bisschen dumm und ein bisschen... aber weißt, aber dort hast du natürlich dann eben genau das, dort hast du eben das Musikbusiness auch gesehen, weißt du, so, dass die Leute, die dort rumgelaufen sind, das ist das, was du dir so ein bisschen vorstellst, weißt du, so ein bisschen die Popnudeln ausquetschen und das weiss ich was, irgendwie so. Und nachher kommen da die Höhlenbewohner von Helvetia irgendwie so. So geil. Kommen rein und machen die ganze Ding, zeigen dann mal den Tarif durch. Nein, einfach mal ein bisschen Rock'n'Roll reinbringen oder so, kann man so sagen. Aber im Metal-Bereich, was die Frage wahrscheinlich gemeint ist, nein. Da habe ich ehrlich gesagt gar nichts Schlechtes. Im Gegenteil, ich habe eigentlich Nuclear Blast sehr positiv in Erinnerung. Also äußerst positiv. Hätte ich auch nicht gedacht im Voraus, weil du hörst ja, eben, darauf kommt ja die Frage, du hörst immer so Geschichten oder denkst oder bildest dir oder so, aber jetzt bei Nuclear Blast kann ich nichts Schlechtes sagen. Also ich denke, die Person, die die Frage gestellt hat, die weiss, sie spielt selber in einer Band, da ist eine Frage dran jetzt auch, wie sieht es aus mit dem Vertrag und zu welchen Konditionen. Und ich meine, es ist jetzt gerade, wir haben das Interview gesehen von Marco Hietala von Nightwish, wo raus ist, ich weiß nicht, ob du das mitbekommen hast, wo er auch darüber schreibt, wo sind so halt du, aber es sind so viele Leute, die quasi, wenn der Erfolg da ist, versuchen, weiter rauszuziehen und irgendwie die Frage, ich denke, das steht da so ein bisschen im Hintergrund und halt. Das ist bei Nightwish eine andere Konstellation, auch von wegen Songwriting und die haben natürlich auch einen fixen Stil gehabt, irgendwie so. Das kann ich überhaupt nicht beurteilen. Das wollte ich ja nicht unbedingt, weil... Aber ja, ich meine, wenn man die Chance hat auf einen Plattenvertrag oder sich bewirbt um einen Plattenvertrag, wichtig ist, dass sicher ein Anwalt das Ganze mal durchliest. Aber das gilt ja eigentlich für die meisten Verträge. Baut nie ein Haus ohne Vertrag. Ja, das sind die Fragen, die reingekommen sind. Es gibt noch ein Feedback, das jemand schreibt, total spannend. Ich lasse es das erste Mal, aber sicher nicht das letzte Mal zu. Vielen Dank. Aber eine Frage haben wir zum Abschluss noch. Es ist erstmal so ein bisschen knapp an. Du bist jetzt als Gast da, aber du kommst
bist in der Rambler-Szene irgendwo gross geworden. Wir haben zwischendurch noch Kontakt gehabt. Die Metal Church aus der Distanz von Winterthur. Was nimmst du wahr von uns? Positiv, negativ, kritisch? Darfst gerne volle Ladung raus. Ich bin mich interessiert daran, was nimmt man von außen so wahr über uns? Oder was hast du uns einen Tipp, ein Anliegen? Also ich nehme das wahr, was ich halt auf Facebook mitbekomme, von eurer Seite her. Grundsätzlich, was ich immer cool finde, ist, was du, das mit der Seelsorge, was du da machst, das noch. Ja, das finde ich super. Gut, jetzt machst du auch nicht viel. Also, ich meine, die Festivals sind alle weg im Moment, aber das finde ich sehr cool. Ich habe natürlich auch die Medienberichte darüber gelesen, selbstverständlich. Nein, ich finde das sehr cool. Für mich ist halt, der Ort ist nicht gerade am Weg da. Es ist, ja, also eben, Winterthur wäre ja schön, aber Thurbetal ist noch ein bisschen weiter hinten. Ist aber wunderschön dort. Ich will auch nicht weg von dort. Aber grundsätzlich finde ich es cool, auch der ganze Gedanke dahinter, eben die Metal Church und das, was wir gemacht haben mit den Orgeln und so. Sehr schön. Lustig gewesen. Sehr schön. Müssen wir wieder mal machen. Ja, sehr schön gewesen, wirklich sehr schön gewesen. Ja, ich verfolge es mit, was ich mitbekomme, eben über Facebook. Und ja, ich finde es eine coole Sache. Das wäre ja jetzt auch nicht gekommen. Super. Sehr cool. Ja, merci vielmals, hast du den Weg unter die Rädchen genommen, Simon. Und vielleicht gibt es auch mal eine Phase in unserem Leben, wo wir wieder ein bisschen mehr Zeit zusammen haben. Da habe ich immer gedacht, so, eigentlich verstehen wir uns immer noch Hände gut. Es ist einfach ein bisschen am falschen Eck in der Schweiz. Das ist halt wirklich... Vielleicht gibt es irgendwo eine andere Phase. Sonst spätestens in Gottes neuer Welt, spätestens dann. Ja, das habe ich aber noch nicht so präsent. Nein, ich auch nicht. Ich auch nicht. Merci an Silas fürs Moderieren und Flo und Sarah hinter den Kameras und Streams. Wenn es euch gefallen hat und etwas mitgenommen habt, dann freut uns das. Und wenn ihr das auch noch könnt und wollt, mit einem Beitrag in die Kollekte zum Ausdruck bringen, ist das auch nice. Am Schluss im Abspann werden wir noch Twin-Codes einblenden oder auch die IBAN-Kontonummern von der Metal Church, wenn ihr das wollt unterstützen, was wir hier machen. Merci vielmals. Und sonst habt ihr es einfach auch genossen, das ist auch gut. Kommt von Herzen und soll an eure Herzen gehen. Wenn ihr jetzt, was ist 9 ab 10, also ist noch nicht um die Zeit, um ins Bett zu gehen, je nachdem. Wenn ihr den Abend noch ein bisschen ausklingen lassen wollt, dann gibt es die Möglichkeit, in unserem Hard Rock Café auf unserer Mattermost App nachher schriftlich zu plaudern und anzustoßen und zu verarbeiten, was ihr heute Abend gehört habt. Den Zugang, wenn ihr den noch nicht habt, könnt ihr unsere WhatsApp-Nummer eine Nachricht schreiben mit euren Personalangaben und dann schicke ich euch den Zugang noch zu, dass ihr mit den anderen noch ein bisschen den Abend ausklingen lassen. Das nächste Heavy Mental, das wird erst im Juni sein. Wir haben aber einen ganz tollen Gast können verpflichten, den Jörg Scheller. Er ist Professor an der Zürcher Hochschule für Kunst. Er ist der Metal-Forscher in der Schweiz. Und wir werden mit ihm können über den Metal und auch über seine Aussicht auf die Metal Church und die Christus-Szene und überhaupt reden. Er ist nicht einer, der von sich sagt, er ist Christ, überhaupt nicht eigentlich. Er bezeichnet sich als Agnostiker, als Atheist, aber ich finde es spannend, es gibt ein ganz tolles Gespräch. Ich freue mich sehr auf Jörg. Er ist eine coole Person, die ich sehr schätzen gelernt habe. Und er uns, glaube ich, auch. Von dem her, das gibt eine coole Begegnung. Dann, wir haben ein neues Angebot als Metal Church, das heisst virtuelles Lagerfeuer, ein virtueller Hauskreis. Der startet nächsten Dienstag. Wenn das für euch etwas wäre, meldet euch bei unserer Sekretärin, die diesen Hauskreis ins Leben gerufen hat. Das nächste Heavy Sanctum, unser Event mit dem Metal-Gottesdienst und Konzert, den müssen wir Corona-technisch halt auch wieder als Livestream durchführen, darum auch leider ohne Konzert. Aber am 13. Februar werden wir streamen, wieder vor Rampenlicht, so wie im Dezember schon. Es gibt einen interaktiven Gottesdienst mit unserer Metal Church Band. Ich freue mich darauf, euch dann auch wieder hier auf Twitch zu sehen und mit euch zusammen Gottesdienst zu feiern. Eine andere Entwicklung ist, dass man das Bibelbier und Metal nicht nur hier in Niederbipp haben oder jetzt über Zoom, sondern dass es auch in einer Gruppe einen neuen Standort gibt im Berner Oberland. Der kann jetzt natürlich auch nicht physisch stattfinden als BBM im klassischen Sinn, aber es gibt einen Startgottesdienst, weil das ist erlaubt in der Kirche
Zwimmis nächsten Donnerstag. Es hat Platz für 50 Leute mit Abstand und Masken und allen Sicherheitsvorkehrungen. Also alle im Berner Oberland sind herzlich eingeladen für den Startgottesdienst vom Bibelbier und Metal Zwimmis. Der Filmabend zu Wall to World, wo wir uns anhand von dem mit der Metal Church Vision auseinandersetzen, den haben wir verschieben. Der ist am 10. April. Da könnt ihr euch das Datum schon mal vormerken. Oder umschieben in eurer Agenda. Und wenn ihr jetzt eben wisst, es ist Corona-Zeit und ihr braucht noch einen guten Schutz, wir haben, nein, das ist die falsche. Da, wir haben tolle Masken produziert, Metal Church Masken. Die sind auch mit zertifiziertem Material produziert worden. Das kostet 20 Franken. Die können wir das in einem Kuvert schicken. Und Monika, unsere Sekretärin, wird euch das nachher zuschicken per Post. Die Adresse von mir, meine Büroadresse, ist eingeblendet. Ja, genug gelabert für heute Abend. Schön, dass ihr dabei gewesen. Danke für eure Fragen. Kommt gut heim, wenn ihr noch nicht daheim seid. Kommt gut ins Bett, genießt den Abend, guten Austausch. Führt euch Gott. Bis zum nächsten Mal.